Also wirklich ganz schlimm. Es hat wirklich nichts funktioniert. Haben wir Samstag nicht ganz. Endlich Samstag. Grüezi zusammen. Grüezi. Grüezi miteinander. Ich bin auch noch angekommen in meinem Stream. Grüezi miteinander. Chat, wie geht's euch? Noch rein. Gott, oh Gott, ist das jetzt ein Chaos gewesen, Chat, ey. Allein von unseren 20 Minuten, wo wir jetzt schon dran sind, am Probieren, hättest du, glaube ich, einen Podcast können machen. Hey. Ja, fix. Er ist schon wieder am Rumlegen, der Troy. Was? Wer ist am Rumlegen? Du. Hallo? Hallo? Vielleicht noch schnell zu unserer Verteidigung. Wir haben gerade noch ein bisschen rumgespielt. Wir brauchen das erste Mal den gemeinsamen Chat von Twitch Together. Genau. Stream Together. Genau. Und what the hell? Ja, es hat nicht ganz so wollen, wie es hätte sollen. Ja, nein, es hat nicht ganz so sollen, wie wir haben wollen. So, den Weg rum. Also einfach als Erklärung für euch, alle drei sagen, alle drei soll alle drei gleichzeitig zuschauen. Ich glaube, jeder von uns hat oben angepinnt den Multistream-Link oder von dieser Plattform auch immer, wo wir nutzen. Das heisst, ich sage bei allen von uns, alle Chats und eben könnt ihr so auch alle Videos schauen, weil wir spielen heute Spiele, wo die verschiedenen Ansichten je nachdem natürlich noch könnten witzig sein. Darum haben wir jetzt gedacht, wir probieren es mal so. Genau. Sollte das funktionieren, hoffen wir, dass wir das nächste Mal auch pünktlich starten. Ja. Gut, es hat auch ein bisschen an mir gelegen, muss ich ehrlich zugeben. Ich bin irgendwie heimgekommen, habe mir noch schnell einen Burger in die Schnorren reingedrückt. Und da bin ich, Chat. Ich hoffe, ich habe nicht noch Burger zwischen den Zähnen. Kurz bevor wir gestartet sind, der Troy, ja, ich habe das Gefühl, ich habe etwas vergessen. Ah, Hose habe ich an, gut. Habt ihr etwas dagegen, wenn ich schnell Hallo sage? Allen Namen, die ich da sehe? Oder wenn wir uns das aufteilen? Aber da wird, glaube ich, noch schwierig, oder? Das aufteilen. Du siehst ja alle. Du siehst ja alle. Also ich begrüße jetzt auch mal schnell alle in jedem Chat. Arti, grüezi, Fienchen, Mr. Blatsch, grüezi wohl. Strohhut Dave, Da Fishbone, Celiabo, Feta Käse, Mutti, Lissy, Jessie, jetzt wollte ich sagen Kokainum, Specko, Kokainum, Trini, Dave, grüezi Bär, Lulu, Marachu und Sty, grüezi miteinander. Wie geht's euch? Jetzt hast du das Kokainum. Jetzt habe ich das Kokain. Oh, und da muss ich vielleicht schnell sagen, für meinen Stream, heute habe ich ein bisschen Sachen deaktiviert. Easter Eggs gehen heute nicht. Wir machen heute keine Bossfights, wir machen heute keine Raid-Fotos, einfach damit wir uns wirklich aufs Gameplay können konzentrieren können. Ja, heute Ausnahmezustand, aber wir sind alle geil, Chat. Oh ja. Alle drei. Ich freue mich so drauf, jetzt auf das kommt. Oh, Richtig, alle, alle auch von meiner Seite. Schön, seid ihr da. Und danke für die Geduld. Lulu. Und ich würde noch gerne schnell den Leuten Danke sagen, die mir schnell noch drei Abos reingedrückt haben. Stiebemann für fucking 26, 22 Monate. Die Fienchen für 15 Monate. Und der Griezi Bär hat mir auch noch ein Abo geschenkt im ersten. Oha. Ah, das ist eins verschenkt. Merci viel, viel mal. Und zwar, wer hast du eigentlich eins verschenkt? Das steht das bei mir nicht. Alle geil, genau. Einmal Redbeard CHSG. Der Redbeard, let's go. Redbeard. Und hallo an alle, die bei mir da drinnen sind. Grüezi, grüezi. Ich schließe mich schnell an. Pinchen, herzlichen Dank für den Resub im 21. Und auch Hallo von meiner Seite. Hallo zusammen, schön seid ihr da. Und danke vielmals, Fanti, merci vielmals für den Resub im 30. Monat. Ja, Leute, ich kann auch noch einen bekommen. Ich kann auch noch einen bekommen. Ja, das ist ja. Wieso steht bei mir Bot Hammeren gesendet auf Kanal von Ullen Bullen? Ah. Das weiß ich nicht. Aha, das macht keinen Sinn. Schicke ich meinem Bot bei dir Nachrichten rein? Ja, es ist also der Shared Chat ist natürlich auch, der funktioniert natürlich auch mit dem Bot. Also das sehe ich schon auch. Ja. Und Aber, ja. Alle Hallo zusammen. So. Mach es kurz. Double-Klick, danke. Hallo zusammen. Für ein Bit, herzlichen Dank. Schippo, Schippo, auch dir hallo. Schippo habe ich heute noch die Hand geschüttelt. Bevor ich. Heute hat der Schippo gefragt, heute hat der Schippo gefragt, wer ist eigentlich der, der mir immer Schnippo sagt? Bist du das, Ull, in dem Fall? Nein. Nein, ich glaube nicht im Fall. Also ich auch nicht. Ja, ich habe das jetzt auch einfach gerade übernommen. Also ich habe mein Schnippo da, es ist einfach noch nicht so gross. Danke für die zwei. Oh, Dave. Für jeden eins. No. No. Oh, merci vielmals. Oh. Ich hätte noch gerne eine Äpfeltasche. Aber die muss warm sein. Die muss warm sein. Aber ich frage mich gerade, ich frage mich jetzt ohne Scheiß gerade, Äpfeltaschen gibt es nur im Mac, oder? Die gibt es nur im Mac, Chat. Ich glaube es, ja. Ich glaube es. In Burger King gibt es die nicht, oder? Das ist so scheinheilig, dass wir einen Burger King. Oh. Oh. Multistream-Link ladet der Ullen irgendwie nicht, in dem, was ich gemacht habe. Ja, Inhaltsklassifizierung konnte nicht bestimmt werden. Okay. Das ist sicher wegen Prison Simulator oder so. Aber hast du plus 18 eingestellt? Yep. Ich auch, by the way. Ich meine, ich kann das nicht kleinen Kindern zeigen, wenn ich im, Danke für den Hinweis, Jesse. Danke. Wenn ich im Gefängnis gehe, Leute verprügeln. Das ist bei mir auch. Das stimmt. Das ist aber nicht gut. Aber es geht um Troy Link, die, die den Link beim Troy genommen haben, geht es dort bei allen? Oh, sorry fürs Doppeln. Ich mache es sonst noch. Also es ist angeheftet bei mir, ich kann aber. Ja, da frage ich mich jetzt sowieso, wenn ich das mache, kommt das bei euch allen, was mein Bot schreibt? Das Problem ist, Ullenbullen hat am Anfang das erste Mal drei L drin. Ach Gott! Ah! Ach Gott! Das sind Profis am Werk, Chat. Profis am Werk. Oh Gott! Oh Gott! I'm so sorry! Ey, das Alles ist gut. Wir sind echt Profis, hä? Wir sind Kann echt nicht. Profis. Chat, ich muss schnell einen Audio-Check machen. Da. Lulu schreibt, hey, Troy, eventuell bis nur ich, aber ich höre die anderen zwei leislicher, vor allem der Platsch. Können wir schnell einen Check machen? Ich habe jetzt geredet und jetzt redet schnell der Ullen. Okay. Hallo, ich bin der Ullenbullen. Ich verprügle gerne Leute in meinem Alcatraz. Keine Ahnung. Ich tue einfach irgendetwas. Ja, und der darf gerne der Platsch noch etwas sagen und der Chat dir sagen dann, was ich muss anpassen. Grüezi miteinander, ich bin der Bletsch. Ich bin der Dritte im Bunde. Schön, seid ihr heute da. Bei mir gibt es heute keine Musik, also auch keine falschen Töne. Alle haben gewonnen. Ich habe den Bletsch ein bisschen lauter gemacht. Ich habe ein bisschen lauter gemacht, Chat. Jetzt ist nur noch wichtig, dass die beiden nicht zu leislich sind, weil da kann ich nicht beurteilen, das Verhältnis zu mir selber. Bei dir ist gut, Specku, das sieht gut aus. Tönen alle ein bisschen doof, ist super. Danke, aber das liegt Merci. nicht an der Lautstärke. Nein, das liegt einfach an unserem Ambiente. So. Jo. So. Muss ich noch Also eben, Leute, ihr könnt zuschauen, bei wem was ihr wollt. Wir haben euch gleich gern. Absolut. Der Multistream-Link ist übrigens jetzt angepasst. Es funktioniert jetzt, der seht der Ullen auch. Ja. Ich muss das auch noch schnell sagen bei mir. Lieber Chat, ihr könnt dazu schauen, bei wem das der wollt. Hä? Aber nicht zumachen da, hä? Nicht zumachen den Tab. Ah, herrlich. Jo, da. Ich möchte gerne noch schnell etwas erwähnen. Ich weiß nicht, ob das vielleicht alle Streamer betrifft, aber ich sage es jetzt einmal für meinen Stream. Lieber Chat, also wir haben eh gemeinsamer Chat, aber heute wird wahrscheinlich Chatlesen ein bisschen tricky. Also sind uns nicht böse, wenn wir manchmal einfach fokussiert sind aufs Spiel. Wir schätzen, dass ihr da sind, lieber Chat, aber heute wird wahrscheinlich schwierig, das Zeug vorlesen. Absolut. Aber ich glaube, das versteht auch jeder und ich glaube auch, die Unterhaltung für euch ist grösser und besser, wenn wir uns ein bisschen aufs Spiel und auf uns können konzentrieren können. Es gibt Runden in diesem Game. Das heisst, zwischendurch haben wir sicher schnell ein bisschen Zeit, aber dort haben wir sicher keine Zeit, um alles nachzulesen. Also der Ulen und ich schon, aber der Troy Ciao, Troy und Chat. Sali. Ich bin jetzt schon überfordert. Weißt, ich bin jetzt schon überfordert. Wir sind noch nicht mal im Spiel. Kannst du dir mal vorstellen, wie es Ulen und mir geht? Bei uns geht der Chat nie so wie jetzt. Hure gut. Das ist doch keine Chance, Mann. Vor allem, wir sind jetzt das dritte hoch und könnten eigentlich im Troy sich Chat anschauen. Aber nein. Ja. Ja, Nicht noch. Nein. ja. Also, ich glaube, wir picken uns auch ab und zu mal etwas raus, was wir gerade sehen, und dann können wir das ein bisschen kommentieren. Was ich aber ganz sicher mache, ich sage noch Danke Smoker für 3 Monate, danke vielmals für deinen Support. Und Mutti, danke vielmals fürs Abo im 26. Monat, Hi, danke Troy. Vielmals. Ah, Chat. Ich sehe gerade, der Bot Hamaren folgt mir gar nicht, so eine Frechheit. Schmeiß dich gerade raus. Warte, ich schmeiß schnell ins Loch rein. Hör auf, hör auf. Kannst du immer noch Leute ins Loch abschmeißen? Ja, ich kann auch. Moment, ich mache es so. Der Bot Hamaren, er ist ja ein Roboter, da muss ich endlich das hier machen. Ein Roboter. Bot Hamaren, so. Eigentlich muss ich diesen Befehl machen bei mir. Nein. Troy, du gibst mir gerade böse. Was denn? Ich muss immer brüllen bei dieser Szene. Nein, weil sie so traurig ist. Ja, wenn der Terminator stirbt. Wie so langsam sein rotes Auge aufhört zu leuchten. Das ist herzerbrechend. Herz erbrechen. Herzerbrechend. Eine Hirnentschütterung. Hirnentschütterung. Hirnverschüttung. Geld und Angst habe ich keine. Oh Gott. Charlie Jutti, grüezi wohl, schön sind ihr da. Oh. Hallo Gipfeli. Chat. So, Ich versuche jetzt mal, das Game zu starten. Wir starten mal, oder? Genau, also vielleicht für die, die es nicht kennen, Blatsch, du hast den Vorschlag gebracht. Genau. Wir spielen heute The Headliners. In diesem Game geht es darum, dass wir in New York, glaube ich, wo Apokalypse stattgefunden hat und jetzt Monster rum sind, als Paparazzis unterwegs sind. Wir haben begrenzte Zeit zum Fotos machen. Also wir haben 10 Fotos zu gut. Wir haben eine begrenzte Zeit, um die zu brauchen, und müssen möglichst spektakuläre Fotos machen, dass wir das Level schaffen. That's it. Für mich eigentlich gar nicht zu erklären. Also ich habe nur gesehen, dass man Selfies machen kann und Also, das sieht hure dumm aus. Ja. Also ich habe das Gefühl, das wird ein hure Gaudi. Chat, ich hoffe, ihr habt den Platz gehört, weil bei mir war gerade Todeslautstärke gewesen, da mit dem Spiel. Ja, das Spiel ist brutal laut, das habe ich auch schon festgestellt. Allgemein glaube ich an alle drei Chats, wenn irgendetwas bei jemandem zu laut oder zu leislich wäre, tut es doch bitte melden. Ja, definitiv. Genau. Sehr gerne, ja. So, ich tue da schnell die Musik weg. Wollt jemand von euch die Lobby machen? Ja, komm, ich mache. Ich gehe sowieso noch schnell in die Einstellungen. Chat, ich sehe noch nicht, was ich mache. Ich tue schnell schauen, was ich. Wichtig, Gut, klar, ich Nein, ich muss noch. vielleicht als Info, ihr habt oben und unten noch einen ihrem Balken, wenn ihr es nicht ändert. Ihr seht es so Cinematic aus. Ich finde das tatsächlich ein bisschen doof, aber da könnt ihr ausschalten. Stimmt. Ja, dann nehmen wir das raus. Und wie nimmt man das raus? Die Einstellungen Cinematic Bars. Kein Blut, sicher. Ah, oh, habt ihr es auf Deutsch? Hä? Ich stelle es auch schnell um auf Deutsch, auch, dass wir dann auf dem gleichen reden im Spiel. Bei der Grafik? Ich mache einfach mein Ding auf und sehe den, Mann. Ah, da. Kinematische Balken auf Deutsch. Kinematische Balken. Oh, ich muss. Kinematische Balken. So, jetzt Ah, da. müsste ich, glaub, Kinematische Balken, ja, geil. Schön, schön, schön. Danke, Jesse. Oh, Lulu, danke für die netten Worte. Merci vielmals. Habt ihr das gelesen? Ah, Lulu und so Platsch. schön. Ah, mega schön. Sims spielen und die besten CS-Streamer anschauen. Das stimmt nicht, Lulu, du bist nicht dabei. Oh, ja, Wir das, sind das alles stimmt. gute CH-Streamers. Aha, So. was ist der Simon, was hast du da? Ich habe eine Einladung geschickt. Jetzt muss ich nur noch den Troy finden. Ja, der Troy ist nicht, der ist nicht angemeldet, der ist inkognito auf Steam. Jetzt, wo ich dich gefunden habe, bist du online, du bist wieder ganz nach aufgetatscht. Geil. Jetzt kann ich überwechseln, sehr gut. Ich kann mal überwechseln. Play Game, let's go. So, also, Ui. da tun wir in dem Oh. Fall, Discord muten, hä? Genau. Ja. Wenn ich es finde. Hallo. So, Chat, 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 jetzt sind wir für uns. Jetzt, oh nein, sind wir nicht. Hallo. Ah, wieso sind die so? Ah, jetzt muss ich da wieder Leute machen. Du kannst im Spiel innen. Also, Hallo. Aber dann muss ich den Lautstärke-Mix irgendwie anpassen. Aha. Okay, I see. Gut, dann kann ich das auch Jetzt, welche abnehmen. Bilder bewegen sich. Ich bin fasziniert jetzt schon. Ja, absolut. Aber was natürlich auch ist, umso näher dass du einander bist, umso lauter bist. Ja, aber du musst, glaub, deine eigene Mikrofonlautstärke musst du noch ein bisschen rauf tun, Oh, weil da du kann man bist den Avatar extrem. bearbeiten. Ja, ich weiß jetzt gar nicht, wie ich das am besten einstelle, ohne Scheiß. Also, lieber Chat, wenn es nicht zu laut ist, bei mir einfach unbedingt sagen, ich habe jetzt alle mal auf 100% rauf. Schau, es ist. Ich sehe gar nicht, was. 100% auch ganz über, oder was? Also, ich habe jetzt hier bei mir in den Audio-Einstellungen hast du nachher dann globale Audio-Lautstärke. Da globale. Ja. Das ist mutig. Ja, den Chat Hallo. aufgezogen, einfach Vollgas. Ah, gut, das Chat? Macht mehr Sinn, ja. So mache ich es auch. Aber wieso höre ich mich selber? Hast Finde ich Ah, jetzt ah, vielleicht ein bisschen zu laut. Na, warte, das liegt an mir, sorry. Es kann sein, dass es an mir liegt. Oder nicht? Sag noch mal. Hallo. Ich bin so verwirrt, in diesem Spiel ist immer entfernte Feuerwehr zu hören. Ich habe das Gefühl, es fährt eine Feuerwehr bei mir um die Hütte herum. Hallo? Hallo? Hä? Ich höre einen Hall. Eben, ich auch. Aber Ah, das nur ist mich selber höre ich im Hall. Bin ich das? Ja, aber ich das glaub ist nicht, so im Spiel, oder? Hallo? Ja, kein Hall bei mir. Der bin ich. Nein, ich habe das Gefühl, das ist im Spiel. Moment schnell, ich gehe schnell weg. Hallo? Hallo? Nein, das ist im Spiel. Das ist im Das ist im Spiel. Das ist Ach, mega, aber das das ist mega nice. Du musst aber deine Mikrofonlautstärke ein bisschen runter tun, dann hörst du es nicht so extrem dann. Ja, es geht jetzt. Also ich finde es angenehm, so wie es ist. Sicher. Die sind bei mir völlig am Ausschlagen, Moment, Chat, sorry. Okay. Ah, weil Ja, du es voll aufgetragen hast. aufgetragen hast. Ja, Ich habe aber was gesagt. So. Ja, schnell schauen. Ich glaube so. Du Chat, bist jetzt nicht die anderen treu. Ich bin ein bisschen lauter. Muss ich etwas machen? Vielleicht Chat bei uns ein bisschen aufdrehen oder so. Oder weißt du, Chat-Lautstärke aufdrehen oder so. Aber wenn ich weglaufe, bin ich ja so: Wiu, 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 Ja, immer so ein bisschen Feintuning. Wiu, wiu, Du bist ein bisschen lauter als die anderen Troy. Aha, so meinst du. Ja, aber ich glaube so. Aha, ja, okay. Ulen, schau mal da oben. Ein Ventilator. Eine Ventilatoren. Da gehe ich da einfach noch ein bisschen rauf. Ist jetzt besser, Chat? Ich stehe da schnell. Wer bist du Wenn du überhaupt? ein bisschen lauter, dann ist gut. Man kann eben nur beide Leute machen, tatsächlich. Ja. Das ist ein bisschen das Problem. Dann müsstest du dir einen Boost geben. Näher kann ich nicht, Chat. Also das ist maximal Lautstärke bei mir. Mehr geht nicht. Hast du in den Audio innen, hast du die auch komplett aufgedreht? Also vielleicht nicht komplett rauf, aber ein bisschen rauf, ja. Aber Chat, der Ullen bei mir, ist der jetzt genug laut oder ist er jetzt zu laut? Bonjour, bonjour. Hallo. Bonjour, bonjour. Oh, Croissant, Croissant. Ah, ja. Dancing Queen. Wie kannst du tanzen? Ja. 1, 2, 3, 4 und so. 1, 2, 3, 4 und so. Bin ich der Einzige, der mit Pad spielt? In dem Fall. Ah, da. Hey Theo, ja, aus der Schweiz, aus der Schweiz. Ich sehe bei mir, by the way, noch den YouTube-Chat, auch, dass die nicht verwirrt sind. Wenn der Lachen sieht er aus wie der Dings, wie der Stefan Raab. Der Fletsch. Tu noch mal lachen. Ich weiss doch nicht, wie ich es gemacht habe. Tu noch mal lachen und dann mach. Schau jetzt! Das stimmt. Ihr könnt im Raum hier hinten könnt ihr übrigens zum Schrank stehen und euch einen Avatar anpassen. Nur schnell. Ich sehe nicht anders aus jetzt. Musst mal schauen, wie das aussieht. Wie gut! Das ist wieder so eine Phasmophobia-Shit, Mann. Oh ja. Aber darf ich noch mal schnell fragen, Blatsch? Du kannst dich jetzt im Spiel nicht lauter machen. Ich kann mich im Spiel tatsächlich nicht lauter machen. Weil du schon am Anschlag bist. Ah, warte mal, ich kann noch. Entschuldigung. Ich habe Ist jetzt Angst. besser? Bin ich lauter? Ja, ein bisschen lauter bist, ja. Mikrofonlautstärke. Ich kann noch mehr, ich kann noch mehr. Oh, bin ja, ich ist zuoberst. gut. Ja, jetzt Etwa bist du so? bei mir etwa gleich Ja, das ist laut, gut. wie der Das ist Troy. gut. Okay. Das passt. Sorry, ich habe es nicht gesehen. Ich habe es nicht gesehen, ich habe nur Gesamtlaut, also die Chat-Lautstärke gesehen. Also, wenn wir. Lilu, grüezi. Ah, ja, jetzt höre ich den Hallo. Ja, das ist ja, alles Also das klar. erste, Leute, das Erste, was wir machen, bevor wir überhaupt nachher dann irgendetwas machen, ist Folgendes. Stellt mal Wartet hinter noch mich. mit Vätern. Warte noch mal schnell kurz. Nur schnell, bevor wir anfangen. Wir haben pro Durchgang, pro Person 10 Fotos. Wir sollten nicht jetzt schon alles vergeben. Ja, aber Ja, ich will doch nur ein Selfie machen mit euch. Ja, wir stehen ja schon lange da. Also. Dort noch ein bisschen gegen schauen. Hast du ganz. Ich habe deinen Stream nicht auf. Ich müsste halt deinen Stream noch aufmachen. Moment schnell. Ich finde den Plätsch immer noch leisliger. Verstanden? Audio. Weißt du, ich bin halt auch so ein leisliger feiner Chat. Oh mein Gott. Oh Gott, wie bin ich jetzt da rübergekommen? Jetzt, Katastrophe, hure ist gut. jetzt besser oder bin ich jetzt zu laut? Chat, Chat. Chat, Chat, Chat. Chat, aufwachen. Chat, also- Chat, aufwachen. Also für mich bist du gut. Okay. Ja, für mich auch eigentlich. Also Chat, ich glaube, man merkt, ich bin der Einzige, der da noch nie im Spiel war. Ich weiß nicht einmal, wie man die Taschenlampe bedient. Unten rechts siehst du es, glaube ich. Ja, Also du musst kannst zwischen Kamera und Fötteler wechseln. Wenn du den Fötteler hast, kannst du kein Licht machen. Ja, hockst mal ab. Nee, du musst Mausrad musst nehmen. Aha, Tanz. das geht bei mir im Fall nicht. Das geht bei mir nicht. Ich habe gar keine Taschenlampe Ja, dabei. dann nimm doch die noch. Da liegt noch in dir. Hey, Ullen, kannst du noch mal schnell das Foto zeigen? Kannst du das Ich habe gerade den Stream. Du siehst es eben erst das Letzte, oder? Ah, du siehst. Okay. Ich habe seinen Desktop-Folder runtergeladen, das kommt nachher dann gerade mal auf die Discord. Also, Ah, sehr gut. Herren, So. kurzes Briefing. Yes. Es ist so: Oben rechts Gesender, 1500. 0 von 1500. Das sind Bits, die wir sammeln. Nein, das sind Punkte, die wir müssen sammeln mit den Fotos, die wir gehen machen. Wir haben draussen einen Helikopter, in den steigen wir nachher ein. Jeder von uns hat 10 Fotos, respektive der Ullen hat jetzt noch 9. Ja. Use these photos wisely. Hä? Wir müssen mit diesen 30 Fotos müssen wir die 30. 1500 Punkte holen. Wir landen in New York voll mit Monster. Die Monster geben Punkte, wenn wir die föteln. Umso aktiver und näher das sie sind, umso mehr Punkte. Abgetrennte Gliedmassen oder Tanzen auf anderen Leichen, sorry, ich kann es nicht anders sagen, gibt mehr Punkte. Yeah, Leichenschändung. Wenn jemand von uns stirbt, ist er für die Runde weg. Die Fotos zählen nur, wenn wir andere die Kamera gehen holen von demjenigen. Sonst zählen die Fotos nicht. Also wir müssen schauen, dass wir immer alle Kameras wieder heimnehmen. Und jetzt noch als Letztes. Troy, mit dem Troy geschaut, das so, weißt du, so mit dem Ding so, ja, Plätsch ist gut, weißt du, so hure scheu. So, ja, ist gut. Musst bei Genau, mir schauen, Trini, wenn ich du habe auch den beim Plätsch Kajak anschaust. gesehen. Ja. Jetzt noch schnell ein Tipp, den ich gerade aus dem Stream, wo Trini anspricht. Wir haben übrigens vorher schon festgelegt, dass wir das spielen. Lustigerweise. Vom Schlom, von der Trini und so, nicht von der Trini, vom Schlom, vom Kaya können lernen. Am Anfang gehen wir am besten in die Gebäude rein, weil draussen läuft am Anfang noch nicht viel. Und sobald wir dort ein, zwei Fotos haben, gehen wir raus und suchen draussen die Monster. Was auch immer viele Punkte gibt, irgendwann kommt Militär, das sie bekämpft. Wenn wir die in Action sehen, gibt es auch immer viele Punkte. Wenn einer von uns stirbt, am besten Fotos machen von der Leiche oder dass der andere noch drauf tanzt und Fotos machen, das gibt mehr Punkte. Blöd, aber es ist so. Einfach umso stranger und gröber das Foto, umso besser. Okay? Verstanden. Wir Ja, probieren es einfach mal, oder? Gut. Bruno, der Wir haben Kameramann. oben einen Timer, der abläuft. Wir müssen rechtzeitig alle im Helikopter sein wieder. Okay? Ja, das du, pures Chaos. Chat, pures Chaos. Wichtig. Ich begrüße noch schnell das Kaffboy auf YouTube. Grüezi. So. Lissy. Nicht Kommt verstecken, gut. nicht verstecken, bei mir hat es beim Testen Ui, jetzt sind sie weg, Chat. Aber ist du nicht auf Gebäude klettern? Also, ich mache da jetzt einfach mal. Ich mache da jetzt einfach mal. Sucht und erkundet, macht tolle Fotos, zurück zum Helikopter. Hey Ullen, an wer erinnerst du mich? Ich weiß nicht mal, wie ich selber aussehe. Also schau, ich erkläre das schnell. Du kennst den Film? Tropic Thunder. Hallo, Zeit läuft. Ah ja, Ah. Du siehst aus wie der, alles in die Luft sprengt dort. Ich glaube, ich habe schon Das keinen ist Akku gut. mehr bei meiner Taschenlampe. Kann das sein? Da weiss ich nicht. Nackten rum. Können wir dem helfen? Glaube ich nicht. Können wir helfen? Ja, ich weiß es So, nicht. gehen wir mal schauen. Da hinten hat es Gebäude. Am gescheitsten gehen wir mal in ein Gebäude rein. Also ich behalte mal die Kamera da vorne. Hä? Du Ja, ich könnt dir mache im das Zeug auch so, weil ich habe so nämlich gar keinen Akku mehr auf der Taschenlampe. Da, grüne Tür. Haben wir noch alle. Komm an, ich habe keine Ausdauer mehr. Ich bin dick. Ich bin dick. Ich mag nicht laufen. Ja, so, Bin voll gehen wir mit mal rein Jogging. schauen. Ui. Ui. Okay. Let's do this. Grüezi, hallo. Hallo! Hallo. Echo. Hallo. Vielleicht finden wir da innen noch irgendetwas. Ja, also Looten ist Leben, oder? Das gilt auch da. Wenn wir nichts Blaulicht finden, hier. gehen wir halt dann einfach wieder raus. Was ist denn da drin? Ja, echt keine Taschenlampe mehr. Hä? Wie's aber. Wieso habe ich das Gefühl, dass plötzlich irgendeiner mal stirbt? Ja, das wird passieren. Ja, wirklich keine Taschenlampe mehr. Hä? Ich habe keinen Akku mehr. Ich habe nicht gewusst, dass die Akku braucht. Wo sieht man denn den Akku? Ah, dort. Unten rechts. Da ist nichts. Ja, keine mehr. Hallo. Du, da innen läuft nichts. Jetzt gehen wir schnell da schauen und zuerst gehen wir in ein anderes, oder? Dort. Oh, Warte. bist du? Hallo. Hallo? Kann ich mir ein Foto machen mit dir? Weiss nicht, Hey, schau, was da bin etwas ich. Ah nein, nicht ganz. Du, was ist Schau, mit dir? schau, der das Glas aber oder kein ja, schon ein bisschen. Verdammter Arsch, hä? Ein hure Ass. Wo ist der Plätsch? Da, komm. Hoi Mutter, was machst du jetzt da? Chat, es dunkt mir, kann es sein, Chat, dass sie ein bisschen zu laut sind? Muss ich sie ein bisschen leiser machen oder ist gut? Irgendwo tut's. Hört ihr's? Ja. Ich bin am Winken, Moment. Ui. Wenn wir raus. Oh, Alter, was war das gewesen? Ich nehme schon mal die Fotokamera an. Was ist das? Ah! Was ist das? Aua! Hilfe! Hilfe! Was kann ich machen? Ich kann schon, ich kann schon, ich kann schon. Ich kann schon. Abnehmen, bitte. Alter, was ist das da oben? Danke. Das ist so ein Half-Life-Ding, oder? Merci, Specko, danke. Danke. Ich bin. Du, wo ist der Ullen? Da ist nicht der Ullen da. Nein, gehen wir raus. Ich glaube, wir haben die Ullen verloren. Was zum Wo geht's? Geier? Ja, wo ist denn der Ullen? Oder wo müssen wir raus? Wir müssen dringend raus. Wir haben nur noch 6,5 Minuten. Wir sollten noch ein paar Fotos machen. Ullen? Ja, gehen wir mal raus. Ullen! Ullen! Lebt der Ullen noch? Geh jetzt einfach raus, komm. Ja, du hast auch keinen Akku mehr bei der Taschenlampe übrigens. Ich schon, ich schon. Ah doch, sehr gut. Ich habe jetzt nicht immer angelassen. So, Ullen? jetzt suchen wir draussen mal da in diesem Park sind etwa noch. Ullen! Der Ullen, der ist tot, oder? Der hat es genommen. Ja, aber dann müssten wir die Kamera, da vorne ist eine, schau. Jetzt probiere ich ihn ein bisschen zu baiten. Bist du bereit zum Föteln? Ja. Also ich fötele, wenn er dich auffrisst. Hä? Oh. Wow! Ich glaube, ich habe ein hure gutes Timing gehabt vom Föteli. Gut, Achtung! Achtung! Ui, ui! Oh, ui! Ja, ui. What is happening? Der kommt. Ja, ich sehe es. Ullen! Wo ist der Ja, Ullen? Oh, wo ist der Ullen? Der Arm! Der fehlt ein Arm! Schau mal schnell zu mir! What? Der fehlt ein Arm! No. Wo ist der Arm? Ich gehe da rauf. Ich gehe da rauf. Oh. Ich habe jetzt auch irgendetwas gemacht. Kann ich da runter? Roy, bist du bereit? Ich bin in einer Sackgasse. Oh, ich komme! Oh shit, ich gehe runter! Plätsch, lebst du noch? What the fuck? Okay, das ist jetzt schnell gegangen. Vor allem so, Plätsch, lebst du noch? Oh Mann. Vor allem auch so der Oberkörper ohne Gliedmasse, so liegt er dort. Oh mein Gott, hey. Aber haben wir das jetzt gut gemacht mit den Fotos? Nein, nicht wirklich. Nein, natürlich nicht. Mindestens einer sollte überleben. Aha, ja, stimmt, wir müssten vielleicht noch rauskommen. Ja. Also einer, Hey. also wenn Ule, wir haben gar nicht mitbekommen, dass du weg bist. Ja, ich bin auf eine Mine gelaufen und dann bin ich explodiert. Ah, super. Ah, fuck. Hey, also meine Perspektive war also Gräme gewesen. Plätsch, lebst du noch? Wumm. Ja, das Geile war auch gewesen, wo du den Arm verloren hast. Es hat einfach so auf der Seite rausgeblüht und du Ohne so, Scheiß. Ja. Aber Mitnehmen. Nehmt, wenn ihr Was? Gliedmassen habt, nehmen, nehmt die mit. Und mit diesen Fotos mache ich mir bringt, ah ja, jetzt schon Bauchweh, ich kann nicht mehr. Ah, also, wenn einer gestorben ist oder zwei, sollten wir schauen, dass wir die Fotoapparate können holen und wieder können zurückfliegen. Ja, ist klar. Irgendwie. Ja, Also deine Challenge als Letzte wäre gewesen, möglichst noch die Kamera mitzunehmen, aber das Problem ist, das Problem ist, jetzt haben wir nur noch eine Kamera, sehe ich das richtig? Nein, warte schnell. Okay. Ja, wir haben keine Ah, da Geld. können wir Wir haben kaufen. null. Aber wir haben null. Wir haben ja keine Punkte geholt. Ja, aber die Tasche, Dings, die Ah, Kamera kannst ist du ohne holen. gratis, Einfach stimmt. Ja, Taschenlampe ist, Aha. Taschenlampe ist schwierig. Zu deinem Bestand hinzugefügt. Ah, normale Taschenlampe ist auch nicht gratis, die, die du dort hast. Doch, die ist Nein, doch auch leider gratis. nicht. Also das heisst, wir gehen, 50. Ah, 50, stimmt. Das heisst, wir gehen jetzt rein Ah ja, 50. und haben keine Taschenlampe. Die Taktik war nicht schlecht gewesen. Die Ausführung, an der kann man noch arbeiten. Und ich finde es einfach geil. Du siehst einfach nur, Ulen hat es genommen. What the fuck, merci für den Clip. Aber hat es das bei Merci. euch angezeigt? Echt, also ich habe nichts gesehen, ich bin Ach einfach plötzlich Gott. mal weg gewesen. Chat, ich hoffe, ihr habt die Ansicht vom Ullen oder von mir, was der treu genommen hat. Ich spiele es schnell ab bei mir, den Clip. Chat, Moment schnell. Wir dürfen es nicht übertreiben, wir können rechtzeitig zurückgehen von dem her. Ja, komm, wir probieren es einfach nochmal. Ich muss auch da auch zuerst mal reinkommen. Ich muss mal wissen, wie man überhaupt rausgeht und so. Ich kenne es auch nur vom Schauen. Also ich habe jetzt mal eine Taschenlampe mitgenommen. Sehr gut, finde ich gut. Der zuerst Wie hast du schaut, nimmt die Taschenlampe. Wie hast du jetzt da gemacht? Hast du 10 gekauft, oder was? Nein, es Nein, es hat 4. Es hat 4, wir sind nur 3. Ah! Ich kann nicht. Das ist ein recht kaputtes Spiel. Oh, herrlich. Wir müssen die Zeit nicht aus... Eben, wir haben 10 Minuten. He? Wir müssen die Zeit nicht ausreizen, theoretisch. Gehen wir grad direkt nochmal ins Gebäude rein. Vielleicht haben wir das mal ein bisschen mehr Glück. Ja, machen wir. Hast du übrigens noch mitbekommen, dass ich an der Tilly oben gehangen bin? Ja, das habe ich ja gesehen, ja. Okay. Ich habe geguckt, lass mich ab, lass mich noch nicht ab. Mach zuerst ein Foto. Ja, mach zuerst ein Foto. Billy erinnert mich so krass an Cloverfield, Mann. Übrigens, Chat, grosse Empfehlung. Brotkasten.ch, jetzt gerade im Chat kommen. Brotkasten.ch. Ein Schnitzel ist bei uns und eins ist selber am Streamen. Das stimmt. Schnitzelt. So. So, let's do this. Noch eins. Oh, ich muss warten. Wenn wir da eins, zwei, drei, Ist da? Gut, dann können wir das Silo. Dann können wir Warte, Achtung, Achtung, dort hinten ist etwas. Wo? Wo? Steigen aber habe ich jetzt gerade etwas. Boah, die sind hier innen hure laut. Das ist wahrscheinlich wegen dem Echo. He? Achtung, Mine, Mine, Mine! Oh, das... Ui, ui, ui. Okay, das ist eine Mine. Okay. Hallo? Hallo? Ah, hallo. Türen, gehen wir mal schauen, oder? Hauptsache der mit der Taschenlampe zuhinterst. Ja, sicher. Also, warte, ich komm mal Ey, aber vor. Das ist geil, dass der Sound immer wieder wechselt. Mit den Echos voll. Und so. Das ist cool gemacht. Da ist wieder so ein Heinz. Oh ja. Kann man den fotografieren, oder? Ich gehe rein, zuerst, dann gibt's Punkte. Also ich mache das Foto, ist gut. Plätsch, häng dich mal ein bisschen rein. Ja, ich würde ja gerne, aber er macht nichts. Kommt noch einisch. Oh! Alter. Gut. Gut, nicht zu Gut lange gemacht, warten. Plätsch. Super. Danke, weil es hat mir jetzt 10 Leben gekostet. Vorher hat es mir 30 Leben gekostet, weil es länger gegangen ist, bis ich da unten war. Okay. Oh, dort drinnen. Oh, dort ist eine, ja. Also, ich lasse mich schnell anknabbern von dem, ist gut. Licht, Ich glaube, der ist weg. Merke Licht vor allem. Bei ist dunkel. Aber mit dem Fotoapparat kann man auch Licht machen. Ja, das Wartet, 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 wartet. Tanzen. Mach mal. Du mal, nicht mal tanzen, genau. Perfekt. Ja, es gibt nicht. Mal, es hat tatsächlich ein bisschen mehr Fotos, ein bisschen mehr Punkte gegeben. Nicht viel. Ein bisschen mehr Fetteli geben, das ist gut. Ein bisschen mehr Fotos, ja. Pizza. Also, weiter geht's. Wir haben schon wieder 3 Minuten durch von unseren 10 Minuten. He? Also eigentlich bei jedem Foto müssten die anderen zwei noch, oder der eine müsste noch tanzen irgendwie. Also. Irgendetwas, ja. Aber wir sind sehr monsterlos gerade im Moment. Ja, das geht. Hä? Irgendwann laufe ich wieder rein, gell? Vielleicht. Oh, da ist auch noch, da wo da am Boden ist, wenn wir das anfoteln, oder ist das das Gleiche wie vorher? Nichts. Was ist, wenn ich da? Kann ich das nicht machen? Okay, also. Ja, easy. Ja, komm, wir gehen raus. Draussen ist auch eine Action. Le Action. Warte, jemand noch schnell auf die Mine stehen? Ja, dann bist du einfach weg. Machst nur einmal. Ah, Das ist echt nur einmal. Es hat da draussen noch. Es hat da noch Tollendeckel. Oh, dort ist Das ein kann auch Rüdiger. Oh. Oh, shit. Okay. Oh, Ullen. Ullen. Also müssen wir jetzt aber abhauen, oder? So, shit, man. Hast du das Foto gemacht? Ich ha eins gemacht, ich bin jetzt nochmal am falschen Ort. Komm, ich habe keine Ahnung, wie viele Punkte ich habe, aber uns fehlt allen etwas jetzt, oder? Ja, ich bin glaube noch ganz, oder? Aua! Aua! Ich nehme das Zeug vom Ullen. Oh, ist das die Rolle? Hast du das Foto können machen? Ich habe eins gemacht, ja, wo das Monster raufgekommen ist. Komm, wir gehen zurück. Wir schauen Also mal, wie gut, viele Punkte also es gut. hat. Probieren wir zurückzugehen, wenn wir noch irgendein Foto können machen. RIP Ullen. Moment. Hey, SDTLC, by the way, grüezi und Nori, grüezi. Nora, hoi. Ich komme im besten Moment. Ja, wirklich. Ich komme auch immer im besten Moment. Oh. Bist du ready, bist du ready? Bist du Ja. Pass auf, dass ich nicht. Oh. Lebst du noch? Ja, Komm rein. ja. Komm rein. Ich weiß nicht, ich glaube, mir fehlt ein Bein oder so. Ja. Ich hab ein bisschen spät abgedrückt, glaub's, aber wie geil hat das ausgesehen? Ah, let's go. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt. Und es hat einfach, Ah, da ist er ja wieder. Ja. Und dir hat einfach ein Bein gefehlt. Ja. Komm, wir gehen wir jetzt? schauen. Zieht dir das Also. Ergebnis im Fernseher an? Okay. Ergebnisse anzeigen. Bin gespannt. Ergebnisse anzeigen. Achtung jetzt, die besten Fotos. Da ist einmal drüber Ah, das ist gestanden, by the okay. way. Ja, hey, kannst du ein bisschen auf die Seite stehen? Das ist schon gut. Haben die auch Fotos gemacht? Oh, Troy, der ist gut. Oh, der ist gut. Oh, The fuck ist das? Das ist das, was ich genommen habe zuletzt. Okay. 2000, ja, hey, ist nicht 2000, nice. schlecht für die erste Bam. Aufgabe. Das ist doch gut. Das ist doch Also, gut. wie viel Geld ist jetzt das gewesen, was wir bekommen? 100 Dollar? Das ist ja nichts. Okay, im nächsten Durchgang müssen wir 2500 Punkte machen. Das heisst, mit diesen Fotos wären wir noch nicht gut gewesen, hä? Wir müssen mehr Fotos machen, bis wir gehen. Noch ein bisschen länger leben. Aber ich glaube, so im Team macht schon am meisten Sinn, wenn der eine oder der andere ein bisschen etwas triggern kann. Aber das Geile wäre halt, wenn wir nicht gerade drauf gehen dabei. Ja, aber vor allem ich dort, wo man tanzt, kommt der andere plötzlich und hackt mir einfach ins Bein rein, Mann. Aber die Kameras, die wir jetzt dabei haben, die haben wieder 10 von 10, hä? Zwei Also, Taschenlampen könnten wir noch ziehen, dass wir wieder alle eine haben, oder? Hast du ja. Akku? Ich habe voll Akku. Ich glaube, wenn man da ist, ladet das Akku Ah, auf. okay. Dann würde ich vorschlagen, zwei Taschenlampen zu holen, oder? Dass wir wieder alle eine haben. Moment, ich bestelle eine. Super. Was können wir denn da noch bestellen? Jetzt habe ich gemeint, das ist ein Seife da. Das ist ein grosser Rucksack. Sieht aus wie so ein Hast du mal Seife. Muskelkater? Oh ja, ich will mal so einen Muskelkater haben vom Lachen. Hey, mich verputzt fast die Bilder, hey. Pro Kamera, was Oh heisst Gott, das? ey. Plus 30% Zum Glück bin ich ja vorher schon heiser gewesen, also die Stimme kann ich nicht mehr verlieren. Ja, also ich bin jetzt bei jeder Runde schon mal gestorben. Also nur schnell, wenn einer angreift, ihr müsst gefühlt ein bisschen zu früh föteln. Bei mir ist der Troy leider schon zum Bild ausgeflogen gewesen, als ich das Föteli gemacht habe. Ja, du, wir gehen jetzt mal, oder? Ah, ich habe gerade etwas begriffen. Also die Dollars, die teilen wir uns. Das ist nicht pro Spieler. Okay. Richtig, ist pro Team. Pro Team. Bauchmuskeltraining. Pro Team. Pro Team. So, Wie sich einfach die Schnorren bewegt beim Reden, das ist super. Das ist mega nice. Dann könnt ihr da drinnen tanzen. Ah, wie er schaut, der Ullen. Gefahrenstufe 2. Ja, Gefahrenstufe 2 hey, jetzt. Oh ja, das ist schwieriger jetzt, he? Irgendwann kommen da auf der Straße dann riesen Viecher, da müssen wir echt, echt aufpassen. So, machen wir gleich einen Plan nochmal. Ja, das hat gut funktioniert. Wir sind jetzt auf der anderen Strassenseite, he? Oder? Nein, wir sind Da ist ganz einfach neu anders. Spiegelverkehr. You've come so far. Das ist ein anderes Ding, oder? Oder bin ich jetzt blöd? Wo ist da? Da hinten ist grün. Kann man da hinten rein? Ich frage mich immer noch, wenn wir so einen föteln, bringt das nichts? Da ist das? Ja, kannst du mal eins probieren, aber wahrscheinlich gibt es nicht so viel. Komm, mach mal eins. 45. Okay. Wo ist jetzt der Blatsch? Avalon, merci vielmals für deinen Raid. Hello, liebe Chat vom Avalon. Avalon! Avalon. Ich muss. Ja, Warte schon. Fuck. Avalon! Moment schnell. Warum funktioniert das nicht? Ah, Hallo! Da vorne ist gerade eins. Da vorne ist gerade Oh, eins. shit. Was macht das? Was macht das? Ui, ich hab keine Ahnung. Es ist weg. Sie. Hallo. Hallo! Hallo. Grüezi. Ein Päckchen für Sie. Ananas-Pizza. Hey, das ist wirklich eine Pizza. Will jemand anderes? Oder Wo ist soll, Ananas drauf? will jemand anderes oder soll ich noch mal? Ah, ich kann noch wollen tanzen. Ah ja, gut. Aber mach es vorwärts, das zieht mir Ja, nimm's Leben. ab, nimm's ab. Ah, es hat nicht so viel gegeben, leider. Es hat nicht viel gebracht. Aber Wir müssen das ein bisschen besser koordinieren. Ja. Also, die Zeit läuft, hä? Da hinten ist, glaube ich, sonst nichts mehr. Ja, die andere ist schon weiter, hä? So, ich hüpfe gerade mal in den Lurk, weil mega Hunger. Ja, easy. Wow, oh! Ui, geil, Mann! Da, Warte. los. Nimm es. Da durchkommen! Ah, da. Gut. Warte, ich gehe noch ein bisschen auf die Seite. Kannst du noch mal eins machen, wenn du willst? Okay, also man kann das mehrmals machen, hä? Ja, aber es zählen halt immer nur die besten fünf von uns an. Ah, okay. Leck, der Jörg der hat auch Geschichten gesehen. Du. Kann man da Listen to the coffee. Nein. Ja, wenn wir mal schauen, wenn wir wieder rauskommen. Irgendwie. Wir haben ja noch 7 Minuten. Ja, aber ich glaube, die Action fährt jetzt langsam auch an. Vielleicht haben wir da innen noch etwas, aber Oder Ja, so. was ist das? Ist. Ja, hast du noch eine Runde wollen machen oder haben wir raus wollen? Ja, wir gehen jetzt. Wir können schon raus. Gehen wir schon raus? Ja, komm, wir machen doch noch mal da. Komm, wir haben noch Führungszeit. Wir haben noch für Leben vor allem. Wir müssen eigentlich noch zurück, hä? Wir müssen Warte mal, wieso ist da Blut am Boden? Wir müssen noch in Ding führen mögen. In Heli, hä? Sie. Ja, easy. Da Und im haben wir ja. Moment haben wir noch keinen Punkt. Einfach so zum Sagen. Moment Mal haben 50 haben wir schon. Ja, wow! Und da der Jürg haben wir ja auch noch gehabt. Den haben wir schon gehabt. Ah nein, das ist der Heinz. Hä? Das ist ein anderer, oder? Ja. Heinz! Fischest du? Ja. Das ist so geil mit dem Hals. Ich würde mal sagen. Ja, gehen wir da mal raus. Auch nicht, hä? Raus hier! Wird langsam gruselig, gehen wir raus hier. So, also. Oh! Ja, Oh! Ja, geil, Mann! Ich habe einen. Da ist ein Toter. Du noch tanzen, du noch tanzen! Nein! Genau. Beide. Beide tanzen bitte. Gut. Warte. Okay, gut. Schauen wir weiter. Weißt du? Achtung! Ah, wartet, wartet, wartet. Wie war jetzt das gewesen mit? Oh. Oh, Was ist jetzt das? What is happening? Ah ja, nimm die mal mit. Aha! Oh mein Gott. Wir müssen Ich glaube, das ist da vorne, irgendein so da ein vorne. Wuwu. Oh shit, jetzt habe ich falschen Moment. Komm zu mir, komm, komm. Du hast ist es jetzt? umgebracht. Ah nein. Oh! Shit, das war ein Scheißfoto gewesen. What the hell? Was ist passiert? What the f... Hä? Ich seh's nicht! What the fuck? Wo ist es? Wo ist es? Ah! Holy shit! Schau doch die Straße! Achtung! Achtung! Oh Mann, ich muss hier weg, Mann. Ich muss hier weg. Weg, weg, weg! Ja, wollen wir nicht zum Heli? Oh mein Gott. Oh, ich will nicht. Ich will nicht. Oh, ich geh zum Heli. Ich geh zum Heli. Bye, bye. Bye, bye. Oh, shit. Oh. Ist der Blätsch noch da, Mann? Der Blätsch ist weg. Der Blätsch ist gefressen worden. Oh, shit, ich bin noch da. Ich bin noch da. Ich muss rein da. Ich muss rein da. Oh. Ich habe jetzt halt dem Blätsch seine Kamera nicht geholt. Aber ich habe im Ullen seine geholt. Gottes Willen. Blätsch, du bist gestorben, oder? Dich hat er gefressen. Ja. Ja, Wir haben das Auto umgebracht. Ja, scheiße, mit einer Kamera schaffen wir es auch kaum. Ich habe im Ullen seine genommen. Ah, ist Ja. ja. Ja, sehr gut. Ja, eh nicht so gute Fotos gehabt, aber das wird auch eng. Also, Das wird auch eng. let's watch Ich glaube this. nicht, Mann. Oh. Das eins habe ich eben auch noch gehabt, ja. Oh, schau mal, das ist Hollywood, das ist Hollywood-Produktion, oder? Was ist da? Keine Ahnung. Das ist einfach der, Oh! Was? What the fuck? Okay, krass. Ja, aber es längt nicht. Es längt nicht. einfach der Ass. Ah, Mal, wir haben es geschafft. Oh, aber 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 knapp. Das letzte Foto, ey. Nice, okay, nice. Congrats, Troy. Congrats. Also das letzte war super gewesen. Das ist, glaube ich, gerade da, wo er mich gepackt hat. Darum hat es auch so viele Punkte gegeben. Ja, Habe das ich kann Gefühl. sein. Das kann sein. Weil du hast sieben Gliedmassen drauf. Siehst du es aber echt? Also allgemein haben wir sieben Gliedmassen, zweimal Blut. Was Others. Others, fünf. Others. That's a GG, I guess. Ja, ich glaube schon. That's a Bingo. Eine GG. Ich muss wieder eine Kamera haben. Hä? Ja, Okay. Taschenlampe habe ich auch keine mehr. Scheiß auf Taschenlampe. Also ich habe alles noch. Ja, was kann man denn sonst noch? Macht etwas an. Helme sind irgendwann sinnvoll, aber da müssen wir zuerst ein bisschen besser werden. Ja, ich glaube, da tun wir zuerst einmal ein bisschen Geld machen. Schauen wir, dass ein bisschen Geld reinkommt. Ja, wenn wir jetzt nochmal so eine Runde haben, haben wir 300, dann kann sich jeder einen Helm anlegen. Dann hat man ein bisschen mehr Schutz. Ist der Rullen? Der ist schon davon geflogen. Ja, der ist noch nicht da. Troy Wood. Ah, da ist er. Aber sowas von Troy Wood, ja genau. Jetzt ist der am Tanzen, Mann. Hey Mann! Ab in Tod! Oh, Chat. Chat, wie findet ihr's? Wie findet ihr's bis jetzt? Ein bisschen unterschätzt letztes Mal. Ja, ich habe es noch gesagt, als wir gelandet sind. Passt auf die Grossen, wer läuft rein? Der Patch. Oh, ich höre da schon Das ist jetzt Vögel. schon wieder Viecher, Mann. Das sind Vögel. Der Tod kommt von oben. Vögel! Ja. Rennt! Nice, das ist nice. Was Lauft ihr Nutten! Vorne gerade ist es grün. Gehen wir wieder zuerst rein. Gut, im Moment Vorne scheint gerade da ist es noch grün, ja. Richtig. Hey, merci für Quertutz für den Lurk-Support, danke. Es ist wie so eine Weisheit der Gärtner. Panorama City Mall. Schön. Klar. Oh. Was ist das für ein Jürg? Ein Baby. Ja, was ist das für ein Jörg? Irgend so ein Baby. Hast du den nicht gesehen? Ich geh mal schnell schauen. Psst. Da vorne. Das Alien! Jörg. Jörg. Jörg, bist du da? Ich glaube, er ist da. Das ist ein anderer Jürg. Lauf! Lauf! Oh mein Gott. Oh, Platsch! Hä? Platsch! Was? Oh, Oh, das kommt mir so gut. Hässiger Suit. Das ist ein hässiger Sultan. Komm, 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 tanz mit mir, tanz mit mir. Oh, Scheiße. Ich habe ihn, glaub, verwünscht. Ich habe ihn verwünscht. Ich habe einen 600 davon. Das Bluten, Ja, das Bluten. 400er. Wo ist die Arm? In meinen Arm mit. Ja. Steh mal hin. Machst du ein Foto? Habe ich meinen Arm jetzt dabei? Wer hat jetzt meinen Arm? Du hast nicht den Finger. Aber ich kann ja. Das Foto vom Ofen, Mann! Ich kann nicht. Aber wo ist mein? Hey, aber da darf ich schnell fragen, wie viel Arm habe ich noch? Zwei, aber beide auf der rechten Seite. Oh, Du hast einen, hast noch drauf, mit dem hebst du den anderen. Ah, ich komme. Ah. Es hat so gut ausgesehen, wenn du tanzt, wie du lachst dazu. Mit Ich sehe so zufrieden aus, weißt Scheiße, Mann. Ich will das sehen, Mann. Oh. Oh, Leute. Die Zeit läuft. Ja, komm, wir machen mal weiter. Also muss ich jetzt den Arm mitnehmen? Gibt der Punkt? Oder? Kannst du noch mitnehmen und zu einem Viech hingehen, dann gibt es vielleicht mehr Punkte. Oh, ich Was ist das gewesen? Du? Ist das wieder der Jörg gewesen, oder? Dort ist er. Jörg! Aber den habe ich schon gefüttert. Also den hätten wir. Ja, komm, wir gehen mal ein bisschen andere Sachen suchen. Da. Gehen wir wieder raus? Also. Bro, weißt, das Schlimmste ist, du hast ausgesehen wie ein Kollege. Du hast Wie ein ausgesehen was? ein Kollege von mir, wo du getanzt hast. Ein Kollege von dir? Bärenhöhle. Ja. Hey. Hello, hello, Bernhöhlen. Hey. Ah, ja, Bauch. Oh, Scheiße, Mann, ich kann nicht mehr. Hey, übrigens, eben, wenn wir Militär sehen, dann müssen wir unbedingt zum Militär rennen und schauen, dass wir sie beim Schießen Beim Schiessen. Beim Schiessen. Oh Gott, ich kann nicht mehr. Oh, Vorne ist einer. Schiessen, ja. Ja, da säckelt Ja, einer. der glaub, oder? Kommen wir jetzt hier rein? Können wir da... Nein, da können wir nicht rein. He? Man kann nicht überall rein. Ich hätte gerne ein Fondue. Ah nein, das ist ein Ja, das Da vorne, da vorne. Ja, Okay. ja! Ich habe ein riesiges Fötterchen gemacht, ich konnte keine Fötterchen, wenn der etwas anderes geflogen ist. Wow. Oh, Da ist noch einer. Wo ist er? Wo ist oh, er? da, Wow! wo ist er? Oh, da. Ah! Oh mein Gott. Und da vorne ist er, da vorne ist er. Bist du bereit? Bist du bereit? Ja, ich bin auch parat. Aua! Aua! Ja, Ui. Try, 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 drei dich um. Oh. Jetzt geht wieder die Post an. Oh, der Gross! Der Gross! Der Gross! Kommen wir mit, so Richtung Heli. Wo ist der Heli? Da hinten. Wer lebt noch? Wo ist du? Nein, ich bin bei der Kamera. Ja, wo ist die Kamera? Scheiße, wo ist sie da? Ich hasse sie, ich hasse sie, ich hasse sie. Achtung! Komm, komm, komm! Gehen wir, gehen wir, gehen wir! Holy shit! Huh. Oh. Oh mein Gott. Wo ist der Ullen? Ich glaube, der Ullen, der hat es verspritzt. Genau, Mann. Ah, eben da. Okay. Ah, da ist er. Ich habe schon gemeint, wenn wir nur das zweite Ding gehockt sind. Oh Scheiße, jetzt haben wir den Ullen dort gelassen. Ah, ich habe ihm Ullen seine Kamera noch weggenommen. Bist du Also- also, Gut. Ich habe es eben gar nicht mitbekommen, dass es nicht wieder genommen hat. Ei, ei, ei. Ey, aber wir haben jetzt einfach zweimal. Fotos. Das Also. gibt gute Fotos. Let's go. 500 Tritt. Vor allem nicht du, was für Fotos machst, weißt du? Nice, du hast das Foto gemacht. Bist doch ein bisschen zurück. Der ist kurz Oh, bevor das ist wirklich nice. Kurz bevor. Den habe ich gemeint. Oh. Unten und oben zwei drauf. Wow! Alter! Sehr ein geiles Nice. Foto, das letzte. Das heisst, wir haben, ja, easy, oder? Nice! Ist Ziel erfüllt. Ziel Aber haben wir irgendeine Galerie, wo wir das können anschauen können, neue Fotos? Mhm. Und da vorne auf dem Dings, du brauchst im Fall schon wieder Ja, ich Fotos für weiß. die nächste Runde, gell? Ich hab's gerade gemerkt. Ja, aber das Oh, sind Mir nur ist das die letzten. Lachflash-Video reingekommen. Da, da, da! Troy! Warte schon. Warum kommt das Das. jetzt nicht? Ah, es funktioniert doch jetzt. Nehmen wir eine neue Kamera mit. What the hell? Ich bin voll in the zone, hey. Das weiss jeder, was ich da gefüttert habe. Schau Ja. schnell bei mir, jetzt siehst du ganz tanzen, ja. Ja, genau. Der Clip Es gekommen ist ist, so dann gut, siehst du das Chat. Tanzen. Dann siehst Es du das ist so Tanzen gut. drauf, was der Ulla und mir verjagt hat. Ey, für die, die es noch nicht gesehen haben, geht entweder könnt ihr oben noch Oh, reinklicken oder geht schnell beim Plätsch schauen. Ich habe noch schnell den Link hingepostet. Oder Oh geht Gott. den Troy dann noch schauen. Oh Merci, Gott, warte, merci vielmals, merci mach ihn vielmals. noch einmal. Der Clip ist so lustig. Ja, lieber Das Chat, geht bei diesen beiden noch reinschauen. Wichtig, hä? Wichtig. Und merci für den Follow, Kawa. Kawa, danke dir für den Follow. Für die Anwärter. Das stimmt. Es ist so kaputt, das Spiel. Aber wo ist der andere, den ich gefüttert habe? Ist der Jürg? Wo sind die Füße? Hey, wir müssen ein bisschen mehr Fussfotos machen, Chat. Da, gesehen wir, das ist der Fussfotos Jürg. bringen den Money. Oh Gott, ey. Das geht. Ich Ah, kann ja, meine dort Füße ist gar nicht föteln. Siehst du den Jürgen? Der Da. Tinder, ah, ja, stimmt. Ah, guck. Ich glaube, der gibt auch hure viele Punkte. Ja, wenn er näher wäre wahrscheinlich, gell? Aber das Danke, Timing Jenny, ist fürs schon Posten, hure merci. schwierig. Ja. Also jetzt Ah, haben wir Gott. 450, wenn jemand mal einen Home posten. Einfach jemand mal. Der lacht wie Scheiter, oder heisst er? Nein, warte, Ach, ich kaufe mal. Oh Gott, ey. Ja, so eine Falle Also jetzt wäre doch auch noch geil, oder? So eine Falle. Ja, haben wir alles mal mit, mit alles mal ein bisschen ausprobieren. Hä? Ah, nicht mehr. Oh, weißt du, jetzt du gekauft? Alles. Ich kaufe jetzt nicht, nicht, dass wir Zeug Oh, doppelt die Helme. Perfekt in einen, glaube ich. haben. Ja. Ich nehme noch eine Falle. Und Taschenlampe. Macht die hure Maus da eigentlich? Wie kann man die? Was ist? Habe ich jetzt den Helm Ist jetzt einfach in der Hand? Das bringt ja nichts. Aha! Nein, wenn er nicht in der Hand hast, hast du ihn auf dem Kopf. So wie es aussieht. Ja. Also ich bin jetzt voll ausgerüstet. Ich weiß noch halt nicht, einen wie man die Falle tut, machen dann. Ja, einfach benutzen wahrscheinlich. Ah, benutzen, okay. Ja. Ja, also ich bin ready. Ich bin ready. Gehen wir wieder rein da. Also, gehen wir nochmal. Ja, grüne Türen gleich Easy rein. gewesen, ist ja easy gewesen, die letzten paar. Ich hoffe, das muss sterbe ich nicht. Fußfotos mit oder ohne Socken? Wir starten mal mit. Dann starten wir mit und wenn das Business läuft, dann machen wir ohne. Gell, Gefahrenstufe 2,5. Ah, Gott. So, let's do this. Na dann. Gucken wir da vorne schießt. Kommen wir irgendwann mal zum Militär. Das wäre eben mal noch geil. Vielleicht kommt das dann erst am Schluss oder so. Kann auch sein, ich weiß es nicht. Also der Weg, dunkt mir, wird auch immer weiter bis zum Helikopter. Wenn wir wieder zuerst rein. Ja, ich hätte es gesagt. Ja, Oder? also Fight Night. ich muss jetzt mal schnell blöd fragen. Gibt es mehrere Gebäude, wo wir rein können? Weil wir gehen jetzt immer nur in eins rein und dann gehen wir wieder zum Heli. Wir können ja mal schneller machen da drinnen. Entschuldigung. Ich finde der Hall einfach so geil. Oh, Achtung, irgendwo, du jetzt, da links. Wo ist er? Oh. Hey Maximilian, das Spiel heißt Headliners. Kann man bis zu viert spielen. Fridolin! Hallo! Ist das der Fridolin? Fridolin? Er hat Hunger. Also ich habe die Kamera einfach parat, gell? Wenn dir da leuchtet. Ich habe keine Ahnung, was ich da. Hey, hey. Hey, hey. Irgendjemand liegt in Minen um, Achtung. Hä? Oh, geil. Ich glaube, der ist da hinten innen. Ich glaube, da ist Mine drin. Achtung. Ah, noch nicht bis jetzt. Der dort hieß, sagt, da ist Mine drin. Verdammt. Achtung, was liegt dort am Boden? Was ist das? Oh. Ja. Nein, nicht tanzen, du. Ah, das ist Also, wo bist du? Aha. Ja, aber kann man da auch Gegenstände looten? Oder? Da komme ich noch nicht nicht. raus, nicht? Was Das ist also wie Phasmophobia. Give us a sign. Aber wir haben schon wieder 2 Minuten jetzt durch und wir haben noch keine. Where are you? Im Moment Ferdinand, wo bist du? Genau. Sprich ins Buch und schreibe auf das Tape. Jesus Gott, bin ich jetzt verschrocken ab dem Tobu. Du bist so ein hure Lämmel. Kann man den schlagen? Nein, er soll in die Minen reinlaufen. Ah, warte, ich Das wäre pflanze. auch gut. Können Warte, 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 warte. Kann man einen Fallen machen? Au, machst du? Der wäre auch Ja, nicht ich schlecht. sehe gerade nichts. Ich sehe gerade Also, null. warte, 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 warte. Warte, ich gehe ihm hinten nach. Aber warte, bist du ja Jetzt, dabei? Ist nicht, dass ja, jetzt sind wir alle stuck. Machst du einen? Ich Ja, bin ich mach's bereit hin. Ich bin bereit mit der Kamera. Nein, jetzt läuft Ja, die du, andere gang schon hin. Gang da. Also, sie liegt da, hä? Komm. Du musst umkehren und. Oh, ja. Ja, nein, weiter, weiter. Du musst weitergehen, musst weitergehen. Ich bin bereit mit der Du musst Kamera. keine Angst haben. Du musst keine Angst. Nein, was macht er? Oh, da. Kann ich die wieder einsammeln? Nein. Was habe ich jetzt? Oh, wow! Ah, muss ich dich retten, oder was? Er ist gerade verfleischt worden da hinten. Er ist im Zwischenräumchen gerade verfleischt worden. Hast du das Foto gemacht? Warte, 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 warte. Nein, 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 nein. Geht ein bisschen Was ist hinten. da innen ist ja nichts. Ja, dort, warte, ich kann tanzen, ich bin bereit. Ich kann tanzen. Ich glaube, wir haben Arme Ja, drin, oder? 115 ist nicht ein gutes Foto. Aber wie hat es da jetzt genommen dort hinten? Ey, wir haben noch 6 Minuten, hä? Achtung, Fall. Ah nein, das ist kaputt jetzt. Hä? Ja, ich bin ja reingelaufen, gefallen. Ja, ich habe nur nicht gewusst, ob sie wieder. Ich frage mich immer noch, wie du genau in die Falle nie gelaufen bist, dass dir ein Arm fehlt. Er hat sie wollen aufnehmen. Ja. Ah, der Radius ist relativ gross. Ja, gehen wir raus schauen. Was säckelt da wieder rum? Ja, tönen tut es eben Ich nicht. gehe raus, ne? Ja. Tönen und Föhnen. Rote Wolke. Ey, der Slenderman, Mann. Wow! Holy shit. Mach das Foto von mir, wie Hab ich ich tanze vor dem Slender. Ja, du bist drauf, ich habe schon eins, ich habe schon eins. Achtung, der kann Zeug shooten, gell? Einfach so. Oh, da kommt einer da hinten. Einer. Warte, ich Da ist noch mal einer. bereit, bist bereit, bist bereit. Jetzt hat es uns alle genommen. Ja, uff. Jetzt hat es uns alle genommen, Chat. Nein, Alter. Wieso? Das macht ja grad komplett kaputt. Ja, Also der, der Stein wirft, ist ein bisschen stark. Oh mein Gott. Ich glaube, wir dürfen dort echt nicht zu viel riskieren bei den Grossen. Nein. Nein, vor allem der Kleingross, der hat jetzt grad, also der hat jetzt wirklich alles, ja, jetzt haben wir die Helme und alles wieder verloren, gell? Ja. Also ich glaube, die Grossen, die sind scheißegal. Also respektive. Nein, die können schon. Ich bin in der letzten Runde, vorletzten Runde an einem Grossen gestorben. Die sind ziemlich geil sogar. Eben die shooten Kerne rum und so, und nachher kannst du drauf gehen. Also jetzt haben wir wieder gar nichts, hä? Ja. Nein. Okay, müssen wir uns Geld verdienen. Relax, I just wanna take a photo. Ja, genau. Ich hatte so ein gutes Foto gehabt. Ich hatte ein 800 irgendetwas Foto gehabt vom Mullen, wo er tanzt vor dem grossen Viech. Das Ich ist habe ein so über 1000er Foto habe ich auch nicht gebracht. Richtig gut. Wow, Mann. Ja, da gehen wir noch einen. Ja, jetzt. Einfach bei denen auf der Straße müssen wir aufpassen. Die Siechen sind heavy. Wegen der Straße und so. Ja. Ullen, fühlst du dich auch so wie ich? Also Gefahrenstufe 2,5. Ja, ist wieder mal. Ja, ist Boah, gleiche ich Stufe fühle nochmal. mich wie von einem Stein überrollt. Ja, ich Also gut, also gut. Fühle mich ein bisschen flach heute. Ich frage mich jetzt echt, gehen wir nochmal in das gleiche Gebäude? Nein, können wir jetzt gar nicht, oder? Also schon. Mama, wir das ist da könnten vorne, wieder. ist das? Aber gehen wir jetzt. Anderes. Wir können ja mal ins anderes Ich werde mal in ein anderes gehen. Ich habe das Gefühl, wir gehen auch immer ins Gleiche und es ist auch nicht ja, los. Ist ja immer wieder eine andere Map. Von dem Ah her. gut, das stimmt, ja. Wir Okay, sind das immer stimmt. wieder neu. Aber die Türen sind eben grün. Ich weiss wirklich nicht. Doch, da vorne rechts hat es auch eins. Gell? Ja, komm, gehen wir mal vorne rechts, ja. Hat's auch ein Puff? Hä? Es ist der, ja, der, was rot ist wahrscheinlich. So. Welchen Satz, Fenty? Welchen Satz? Jetzt habe ich den Faden verloren. Next, I just wanna make Aha. a photo. I just wanna take a photo. Hallo? Hallo! Ist das richtig, dass wir wieder nur eine Taschenlampe haben, gell? Da innen tut's. Oh shit. Also gehört habe ich es auf jeden Fall. 10 habe ich aber gehört. Hä? Er stand dumm, der etwas Dumme. Da geht's ja gar nicht weiter da hinten. Da geht's runter. Ah, da hinten, da hinten, da hinten ist er. Emil, bist es du? Ah nein, das ist ja der Ullen. Ja, aber ich glaube, da unten ist er. Da hinten, da. I. I. Sie schauen rein und machen alle wieder. Alter! Oh! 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 Was ist los? Foto! Foto! Wir können die abschlagen. Ja, das habe ich auch gerade gemerkt. Wie? Mit E. Ja, das bringt mir verdammt viel. Hat jemand mein Bein gesehen? Scheiße, der lebt wieder. Der kommt wieder. Hat jemand mein Bein gesehen? Tanzen. Ja, oh, machst du? Ja. Aber die Fotos bringen irgendwie nicht so viel. Ja, Action-Fotos bringen schon am meisten. Alter, ist wieder da! Also gehen wir da wieder raus? Kommen wir da nicht weiter? Okay. Da kommen wir, glaube ich, geradeaus, oder? Mir fehlt das Bein. Oder? Wir auch irgendetwas. Nein, das ist nur eine Einbildung. Ah, jetzt haben wir Eine wieder Eingang. Fleischwunde. Genau. Eine Fleischwunde. Gehen wir über einen Ufen. Ufen? Nicht so schnell. Ich habe nur noch ein Bein. Jetzt tu nicht so. Oh, du machst da recht gut. Nur ein Bein. Achtung, Mine! Oi. Ja, Ullen, du hast noch ein Bein, oder? Du hast noch ein Reservebein. Ja, wenn ich meins gefunden hätte, hätte ich sicherlich irgendwie noch können mein Bein schmeißen. Ui. Das ist riesig. Achtung, da unten wieder. Kann jemand schon mal tanzen? Und Heinz, bist es du? ich laufe rein. Okay. Wir können es auch so machen. Da ist irgendetwas Kleines weggesäckelt. Da! Das ist eine Rade. Oh, da kommt er wieder. Ah! Das Oktopus-Ding kommt wieder. Das Oktopus-Ding kommt wieder. Das ist Cthulhu. Cthulhu. Oh, schau jetzt! Jetzt hat es ihn genommen. Das ist aber geil. Nein, jetzt haben wir wieder das. Ja, es bringt, da geht eh nicht viel Punkte. Das ist aber geil, dass ich das gegenseitig kann nehmen kann. Das finde ich nice. Übrigens, wenn du durch die Kamera schaust, ist auch Licht. By the way. Laufst zwar langsamer, aber es ist auch Licht. Ich glaube, der kommt wieder. Ja. Du, wir haben noch 5 Minuten. He? Was ist da am Boden? Nur noch ein Bein. Da, schau jetzt noch so extra terroristisches. Warte mal. Soll ich tanzen? Tanzen wir beide. Wieso hast du jetzt du Fotos gemacht? Also, Aha, meine so. Kamera ist leer. He? Also, ich habe nichts mehr. Also, Okay, ja. Ich kann noch drei machen. Aber die werde ich draussen machen. Das ist Ja. das kleine Scheissviech. Das habe Ja, ich wir gehen jetzt raus zum Grossen, Mann. Gott, ja, noch zwei. Jetzt machen wir draussen ein bisschen Fotos, Chat. Da ist ja gar nichts Also, los. ich gehe schon einfach mal zum Helikopter. Ja, wir müssen eh mal in die Richtung langsam, oder? Ja, ich würde es auch sagen. Weil es Dort ist müssen wir etwas finden, weil- erfahrungsgemäß noch eine rechte Challenge bis zum Helikopter. Dort rechts. Oh, da- Militär, Militär, Militär Militär. rechts, genau, perfekt. Was müssen wir jetzt da machen? Warten, bis sie eingreifen. Also wenn sie im Einsatz sind, ist das, glaube ich, ein rechter Punktegarant. Das ist jetzt ein bisschen risky, wir haben nur noch Grüß euch miteinander. Wir müssen Zeit im Griff haben. Und hoffen, dass sie nächstes Mal eingreifen. Ich habe immer noch ein Bein, ich bin verdammt langsam. Jetzt! Ja, Ah, zwei, geflogen. zwei. Okay, mich hat es einfach gerade genommen. Einfach instant. Denke nicht. Aber ich kann ihn mitnehmen. Ja, nein, willst du nicht mitnehmen? Soll ich mein letztes What the hell? Er hat sich nicht Wo rendiert. ist deine Nein. Fotokamera? Hast du die Ja, ich mitgenommen? hasse, ja. Also komm. Wenn wir richtig Ding zurück, oder? Ja, ich hätte es gesagt. Ja, haben wir genug, gell? Ich hätte jetzt gerne wollen, das Ja, hure Militär gesehen. Komm, gehen wir zurück, bevor wir noch mehr verlieren, oder? Oh, dort hinten! Ah, sie haben ja angehalten, das Militär nicht. Oh, da vorne Achtung. kommt so ein Steinwerfer. Ja, geht lieber zum Heli, Mann. Steine kommt. Nimm den Troy, aber nimm nicht uns. Vor allem der Ullen. Der Ullen treibt mich, er, der nur noch ein Bein hat. What the fuck? So, ja, kein Viertel mehr. Also, let's go. Also los, Lana ist okay, es kommt nicht drauf an, bist langsam mit. Sicher? Nein, nicht wirklich. Ah nein, nimm mich mit! Ja, ich habe eh kein Bein. Der Troy hat noch ein Viertel für. Wir machen da von dir noch eins. Er kommt 44 Punkte geben, das war lustig. Aber Hey, Troy, wieso? weißt du, was ich schön finde? Ich habe als Handpuppe jetzt, ist gut. Hallo Jack. Ich bin. Ich habe ihn immer noch in der Hand. Oh, das sieht ganz falsch aus. Das sieht ganz falsch aus. Und das sieht wirklich falsch aus. He? Das kann sogar ich vom Jenseits her beurteilen, dass das jetzt nicht so korrekt war. Ich habe nichts gesehen. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Chat. Ich kann nicht mehr, Leute. Ich Ah, weiß nicht, wie wir es schauen wir. geschafft haben. Schauen wir. Ich weiß nicht. Es ist Schwierig. scheißegal, das Spiel macht es so Bock. Ja, sowas. Was Oh, ist das? 192, 5. Viertel, das kommt, das wird knapp. Das wird knapp. Was ist das? Ich kann mir einfach alles nur Fotos vom. What the fuck ist? Hört doch auf, wo mir Fotos zu zeigen. Wir sind alle scheiße. Oh, Blätsch. Oh, schau jetzt, das ist wirklich gut. Ja, aber das 500 Viertel als Maximum, das ist ein bisschen. Ja, das können wir besser machen. Ich habe das Gefühl, es muss echt Post abgehen auf der Straße raus. Dort gibt es nachher nicht die geilen Fotos. Alles andere ist für nichts. Oder sehen ihr das anders? Also wir können ja mal eine Runde machen, wo wir auf der Straße raus bleiben. Ja, ich würde eben jetzt am ehesten da machen. Ah, das hat nur 148 Punkte gegeben, Mann. Und das auch. Geld haben wir jetzt nicht bekommen. Okay. Nein, wenn wir es nicht geschafft haben. Was hat der da mit den Überresten gemacht? Bleiben die Punkte, auch, wenn wir jetzt das gleiche Level nochmal machen? Weißt du, weil sie stehen jetzt oben. Ja, wir haben die Presspässe. Und ich glaube, wenn wir es nicht schaffen. Aha, so. Verlieren wir einen. Was ist das? Das ist einfach nur ein Arm. Da, ja, aber unten rechts hängt der. Nein, geh nochmal zurück. Unten rechts hängt der Ullen dran. Das war der Moment, wo das Ding dich gegriffen hat. Ich habe ein bisschen zu hoch. Ach so. Da, unten dran, gerade unten dran wärst du dran an diesem Viech. Das Foto das ist, was mich genommen hat, da bin ich drauf gekommen. Aber da wärst du unten rechts dran. Und ich finde es ein bisschen mies, dass das nur 13 Punkte gegeben, weil eigentlich ist fast alles drauf, was drauf braucht. Vanadium, grüezi. Hallo, Vanadium. Aber das ist. Was hat? Hey, du hättest das sollen filmen im Helikopter. Das hat falsch ausgesehen. Hey. Kann man den nicht fotografieren in dem Moment? Nein, das bist fertig, wenn du drin bist. Okay. Hey Leute, ich muss unbedingt schnell pissen, man. Sonst passiert noch so Unglück. Komm, das ist gar nicht so eine schlechte Idee. Wenn wir schnell 5 Minuten Pinkelpause machen. 5 Minuten, also ich muss nicht Pipi machen gehen, aber ich tue ein bisschen mit Chat reden. Also, das kannst du. Ich kann aber schnell go brünzeln. Das kann ich. Komm ich grad wieder, Chat, gell? Komm ich grad wieder. Chat, jetzt müsst ihr alle zu mir kommen. Ich tue sogar Musik rein für euch. Okay, Spotify ist kaputt, Chat. Es gibt keine Musik. Es gibt keine Musik. Wo ist meine Musik? Oder? Grüezi! Der Treu unterhaltet uns. Er kann es halt einfach, der Trojaner. Ja, können ist übertrieben. Ich mache einfach irgendetwas, Chat. Aber das Game ist schon. Es ist speziell, aber es ist schon geil. Ich habe das Gefühl, also ich finde es geil, aber ich habe das Gefühl, dass man das relativ schnell so ein bisschen durch hat, oder nicht? Wobei man kann mega viele Gegenstände noch kaufen. Aber bis jetzt ist immer so ein bisschen das Gleiche passiert da. Aber vielleicht geht da noch mehr Post ab, Chat. So, da. Flüstert. Ja, ist gut. Bin jetzt übergehüpft. Aber nochmal, sag das nicht laut. Nori, sag das nicht laut. Der Bounce würde jetzt sagen, ich sag sagen, nicht sagen. Was? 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 Ich bin der Beste. Sonst hätten wir noch ein bisschen Sound Effects triggert, dann läuft auch was. Also nochmal zur Info, Chat. Also ihr könnt viele Sound Effects triggern, aber die Easter Eggs sind heute ausgeschaltet. Oha, Dave, 1430 Punkte noch. Jetzt hat es mich aber gerade mal Wunder, was ist, wenn ich das hier mache? Kommt denn bei dir was? Oh shit. Ja, das ist jetzt ein bisschen. Also jetzt. Jetzt tust du mich exposen als jemand, wo den Ullen nicht supportet. Nein, ich habe doch nichts drin. Aha, du meinst, ah, mal das Nut Nut gekommen, gell? Da meinst du. Ja, ich habe es jetzt einfach mal über ein Dings gemacht. Ich habe jetzt völlig vergessen, dass dann ja etwas kommt. Jetzt gemeint, du erwartest ein Shoutout oder so. Nein, das ist nicht drin. Was bin ich für ein Double? Was bin ich für ein Double? Nein, das geht nicht, aber. Gut siehst du aus, Troy, wie hat's dich? Nori, du siehst auch gut aus. Und ich schaue noch mal schnell dein Avatar an. Nori, du siehst auch gut aus. Ja. Aber da. Oh, Scheiße, Mann. Kann ich es triggern? Ich glaube, ich kann es selber auch nicht triggern, oder? Aber ich kann es triggern. Nur gut. Arti, merci für 69 Bits. Danke vielmals für deinen Support. Not, not. Ich wollte mal schnell schauen, was haben wir eigentlich alles für Moves? Was ist das? Eins ist Pause, hä? Zwei ist Dancen. Ah, warte, ich muss schnell bei dir den Stream machen. Warte, Das ich ist drei. mache schnell gross hier. Drei ist Karate. Ah nein, drei ist Karate. Trinken. Also ich muss auch noch mal schnell schauen. Grüezi. Vieri ist. Arti. Was ist das Vieri? Danke vielmals für 69 Bits, besten Dank. Danke, danke. Aber das dauert auch ein paar Sekunden und dann hört es von selber auf, oder? Oder okay, wenn du lossäckelst, ist es schon vorbei. Was ist da, vier? Weißt du, hast bis 9 hast. Ja, aber da kann man, irgendwie müsstest du doch da eine Vorschau haben. Weißt du, was ich meine? Ja. Dann kannst du dir doch nicht alles merken. Kannst du eigentlich wild im Zeug rumdrücken. Also der ist Der der Beste, glaub ich. Der Arm Gut. Chris P., der schläft sicher heute, nicht heute Nacht. Ja. Crispy Bacon, fix. Tamponferkel. Ja. Wollen wir? Ja, gehen wir an. Ich muss da Let's schnell get ready. Big Band Musik ausmachen. Aus, Maus machen. Aus, Maus, machen. Maus, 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 Maus. Eigentlich wäre es noch cool, wenn du wirklich wie so eine Pressband hinten dran hättest, die du könntest irgendwie steuern. Ah, ein Brassband. Jetzt So habe eine ich's verstanden. Late-Night-Show. Ja. Müssen nur genug. Also so live meinst du, oder? Ulle, ich muss mal schauen, wie das aussieht. Das sieht nicht gesund aus. Yes! Vor allem, du schaust dir selber an den Hinterkopf und spiegelt. Oder ist das der? Aha, Ah, nein, das ja. ist der Nein, das ist ein anderes. Das ist so ein Scheiß, Mann. Okay, Das ist der Pilot. Entschuldigung, Das Chat. ist der Pilot. Okay. Ja, wir müssen mal den Pilot anschauen, wie chillig als der da hockt. Verloren. What the hell? Also, ja, du hast recht. Bleiben Gehen wir jetzt rein da. Oder Nein, komm, wir bleiben mal draußen, hätte ich jetzt gesagt, mal zum Probieren. Wie sieht Mr. Blatches Ko-fi-Page, Chat? Ja, das ist verdammt mies, dass das jetzt auch bei allen kommt. Ja, also ich habe kein Problem damit, aber mit zu wissen, das habe ich auch nicht gewusst. Jetzt. Entschuldigung, Ja. Chat. Aha, Ich habe dich vorhin schon gehört. Aha. Barto, ja, Chat hat mich nicht gehört bei mir. Tut mir leid, Chat, herzlichen Dank für den Hinweis. Technische Probleme. Wenn man eben zwei Knöpfe hat, eines zum Spielen und eines zum Sangeren anmachen und das verkehrt drückt, dann geht nur das eine an. Aber also je länger als wir da sind, desto mehr geht ab, oder? Das heisst, jetzt ist auf der Straße noch nichts los. Richtig. Darum Also darum müssen wir eben fast rein, oder? Okay. Ja, weil am Anfang läuft halt noch gar nichts draussen, oder? Ja komm, gehen wir nochmal da rein. Ja. Eins, zwei. Ob du wirklich richtig stehst, siehst du, wenn das Licht angeht. Ui. Hui. Oh shit, oh shit. Super, mir fehlt schon wieder ein Bein. Ah! Ist das mein Bein? Stellt mal schnell Das ist zusammen. diese. Stellt mal schnell zusammen, dann kann ich von beiden Warte, warte. tanzen. Oh. Und wieder. Es gibt nicht Oh. Ja, das kommt nicht gut, Chat. Ich nehme es mit. Oh shit. Aber es hat wenigstens ein gutes Foto gegeben. Das ist ein früher Verlust, das ist scheiße. Wo ist er hin? Weißt du was? Da hinten, da hinten. Willst du mal ein Foto riskieren? Hoi miteinander. Dach Gibt es Geld. Punkte? Oh, da Für kommt den Oh, ich bin. Oh. That's it. Jetzt muss der Blatsch einfach raus. Bounce, Mann! Bounce, Mann, merci vielmals für 35 Monate. Mack, mack. Ganz danke für den Support. Wie hast du es? Ja, ich habe damit gerechnet, dass ich tot bin eigentlich jetzt. Also dort vorne wird doch wild in die Luft geschossen. Dort ist sicher Action. True, eigentlich schon. Fucking hell! Aber dort vorne kommen wir wahrscheinlich nicht. Ausrüstung safen, oder? Ja, mach das, Blatsch. Ja, mach das. Go, go. Gameplay by Troy und das um 20.40 Uhr. Ich bin froh ergötzt. Und du machst geile Fotos, du Paparazzi. Gratis Kameras, wir können eigentlich nicht viel verlieren. Danke vielmals. Ich probiere noch den Vorrat zu sein. Es ausgesehen. Ich probiere noch zwei, drei Fotos zu machen. Vielleicht haben wir Glück. Du musst noch so Nachaufnahme vom Arsch machen. Chat, einfach als Erklärung, ich höre der Ullen und der Troy im Moment nicht. Wenn der Bene zwei nicht zuhört, hört ihr sie auch. Ich finde es halt scheiße, Ja, dass jetzt lass mich der hat ja nicht richtig erlaube mir jetzt eingetriggert, das wenn noch er dich schnell kurz geschlagen zu hat. Das schauen, gar einfach nicht zum können Testen, machen. weil wir können ja eigentlich nichts verlieren, wir haben nur unsere Gratiskamera. Ah, der Ullen höre ich ja. Ullen, dich höre ich ja. Das habe ich gar nicht Ja, gecheckt. gehört, Wo ist jetzt das Militär? Da. Ich hoffe, die machen jetzt noch einen Einsatz. Wo ist eigentlich der Heli? Auf welcher Seite? Ah, dort. Okay, Chat. ich denke nicht mehr viel weiter Ich glaube, der Plätsch, der geht noch drauf. Der schafft es nicht, den Heli. Nein, fix Für bereit. Und ich glaube, dann müssen wir wieder von vorne anfangen. Jawohl! Ah shit, jetzt habe ich es verpasst. Komm, mach nochmal. What the fuck? Was schiessen die Alten? Bouncy, ja, ich habe sie deaktiviert. Ich habe sie deaktiviert. Ui, das ist gerade ein bisschen laut. Ich muss da noch schnell. Egal. Keine Ahnung, hey. Oh ja, scheiße. Hat die Das gibt GG. Aber du kannst eben nicht abschalten. Sau mit GA. Gut, aber ich habe das Gefühl, der Plätsch kann jetzt schon ein paar geile Fotos machen. Das ist jetzt wieder ein bisschen besser gewesen. Ich check's noch nicht ganz, warum. Ich check's noch nicht ganz, Die böse warum das besser Werbetafel. ist. Vielleicht können die anderen zwei mir das erklären. Der geht jetzt wieder zurück. Oder die laufen jetzt wieder zurück. Und dort kommt ja der Gross. Ah, Alter! Plätsch. Ah, What dort! the fuck? Wo ist denn? Ah, der Heli ist auf die Seite. Aha, ich habe das. Okay. Macht etwas gegen Ja, das Ding! jetzt kann er aber geile Fotos machen. Ja, wenn er nicht Macht etwas gegen das Ding! Schiesst doch mal, Militär! Okay, jetzt schiessen sie. Du musst schauen, der Platz, der geht drauf. Nein, ich höre dich. Ja! Mein Problem ist, ich sollte auf die Seite, wo das hure Monster jetzt herkommt. Kann ich da? Das sind blöde Ansichten. Komm, ich hänge fest. Oh, das ist noch eins. Ah, jetzt Also- super, ich habe das Auto gefüttert! Ja, das war sauber gewesen, Plätsch. Sauber. Der Plätsch will einfach, der will auch die Fotos machen. Um jeden Preis. Und jetzt schnell, Scheiße, was das hier. jetzt schnell weg. Weg, weg, weg. Ja, weg, aber das ist. Glück. Weg, weg, Okay. weg, weg, weg. Breakdance-Baum. Woo, woo. Nein! No way! Wir haben es geholt. No! Wir haben es geholt. No! No! Fuck, wie gemein! Oh, das war's. Jetzt seid Wie ihr gemein ist raus. jetzt das gewesen? Wie gemein ist jetzt das gewesen? Ich bin auf dem Rückweg gewesen. Nein! Oh no. Uns ist gekündigt worden. Wir hätten es gehabt, oder? Ja, ich glaube schon. Ich Sollen wir hätte wieder ein paar von vorne richtig gute anfangen? Fotos können machen, aber ich haben es jetzt wenigstens ein bisschen können testen. Mann! Was ist das gewesen? So ein Ding, so eine Ja. So ein Tollendeckel. Ah, okay. Den habe ich nicht gesehen, Mann. Ah, vergiss die Taschenlampe nicht. Ich habe noch schnell so einen Vorschlag. Ich habe schnell einen Vorschlag. Also, kommt halt ein bisschen darauf an, wie aktiv eure Mods sind und so. Aber so Predictions oder so etwas, was meint ihr? Chat, liebe Mods, so ein Prediction oder so. Die Frage ist auch, wie wollen wir es machen? Kommen wir raus oder nicht? Oder quasi auf meinem Channel sterbe ich oder überlebe ich? Ja, kann man auch machen. Ja. Ich weiß nicht, wie viel das wegen Prediction so. Müsste ich halt selber schnell machen. Ich weiß nicht, ob Glissy gerade aktiv ist. Wir können eine Prediction machen. Komm, ich mache bei mir überlebt Plätsch. Mods von mir. Fienchen, Warlock, Techie. Schon. Ah, ja, bei mir läuft's schon. Schafft das Trio die erste Runde? Okay. Chat, bei mir ist einmal, schafft das Trio die erste Runde. Noch 45 Sekunden, ja oder nein? Ich könnte sonst machen, wer stirbt als erstes? Plätsch, Ullen, Troy. So. 30 Sekunden noch bei mir. Zwei 2 auf 9. Bei mir. 2 Minuten bei mir. Wer stirbt zuerst? Habe ich auch gemacht, ja. Jetzt müsste Ah, ich das noch ist- irgendjemand auf Ja setzen bei mir. Okay, gut. Du hast, glaube ich, geschrieben, wer überlebt, oder? Oder wer stirbt? Wer stirbt als Erstes? Ja, habe ich bei mir. Aha. Das finde ich noch geil. Da finde ich noch geil, da haben wir so ein bisschen verschiedene Predictions. Mann, ist das jetzt gemein gewesen? Das nervt mich in der letzten Merci Folge. vielmals für den Clip, Dankeschön. Ja, danke für den Team Clip. Funk Lady. Ich schaue Merci. den mir grad schnell an. Ich wett nix, ich bin so kurz vor den 150K. Ja, Dave, hast du die Hosen voll? Jetzt. Nee, ich verstehe es nicht. Das wäre so geil gewesen, Stille. dann laufe ich einfach in diesen scheiß Gulli rein. Ja, Also der wir Baum hat mich können jetzt- abgelenkt. Der Baum hat mich abgelenkt. Bei mir könnt ihr jetzt auch noch eine Minute abstimmen. Und Was zwar, ein wer Scheiß. verliert zuerst eine Gliedmasse? Wer stirbt als Okay, Erstes? das ist ja geil. Herzlichen Dank. Ich glaube, wenn nur eine Abstimmung geht auf jemanden, gibt es auch nicht so eine sehr interessante Abstimmung, aber das ist auch absolut okay. Ui. Ich muss schnell meinen Chat fragen. Ui, jetzt hat noch jemand gegeben. Ui, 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 du hast ui. ganz schlechte Karte. Wieso? Oh nein. Chat, für euch ist alles flüssig bei mir, oder? Wer hat denn jetzt auf mich gesetzt, dass ich als Schnell. Erstes sterbe? Ey, leck mir am Arsch, jetzt ist der Balken gerade verschwunden. 91% ist für mich noch 10 Sekunden. Merci, Arti, danke. Schnell auf 120 FPS Begrenzung gemacht. Also, Okay, dafür ist bei mir der Troy kommt auch als Letztes dran, aber der Plätsch, der ist schon Also, relativ ich bin- gut drin, mit Gliedmassen verlieren. Mit Chat, also bei mir, bei der Abstimmung ist raus, also bei der Prediction ist gekommen, 95 zu 95% stirbt der Plätsch zuerst. Nur so, das war bis jetzt noch nie der Fall gewesen, aber schön. Also bei mir schafft man die erste Runde und die meisten setzen, also 56%, haben auf Nein gesetzt. Okay. Ich würde auch nicht anders. Entschuldigung, Chat. Vor allem, wie hebst du die Taschenlampen, Alter? Ich muss gerade das Foto machen. Ja, aber schnell schauen, wo kann man gut die Abstimmungen anschauen? Das ist jetzt bei mir einfach weg. The pressure is real, Chat. The pressure is real. The pressure. The pressure. Aber ich The weiss, pressure. Also es ist einmal gestanden, dass du wahrscheinlich zuerst alle verlierst. Habe ich irgendeinen Scheiß gemacht jetzt? Das weiß ich Ich habe nicht. das noch nie gemacht. Ah, da. Jetzt sehe ich es. Ullen 22%, Plätsch 78, dass du zuerst das Gliedmaß verlierst. Okay. Also, es muss jeder auf sich schauen. Ich muss schauen, wer das zuerst stirbt. Ich glaube, in meinem Fall übernimmt das Fienchen, oder? Oder Fienchen? Jesse, bist du am Nattel? So, The Pressure, Chat, The Pressure. Merci, Fienchen, gell? Danke vielmals. Arthurs Gewehr. Du hast schon wieder einen rumgeworfen, hat ich gehört. Also, So, jetzt, das ist jetzt noch easy, oder, Chat? Zuerst nehmen wir rein, hä? Ja. Aber vorher sind wir jetzt immer davor rechts rein. Haben wir noch eine andere Option in diesem Level? Ja, wir können mal dafür laufen. Dort, also wir haben zwei Eingänge, die wir können Ah ja, brauchen. gerade könnten wir auch noch rein. Wir sind jetzt immer links rein da. Wir könnten noch. Ah nein, gerade sind wir auch schon rein. Ja, komm, es, Wir sind an beiden Orten schon rein, glaubst du, oder? Ich glaube, es ist eh immer random, was nachher drinnen ist, oder? Ja. Also von dem her spielt es keine Rolle. Und ich glaube, wenn wir reinkommen und echt dann wieder rausgehen, dann tut es irgendetwas triggern. Die Frage ist jetzt, wenn wir da jeden Scheiß dann machen für die billigen Fotos, weißt du, da Sternchen, hallo. Ja, ich glaube, in der ersten Hello, Runde können wir das Sam. relativ easy nehmen. Ja, also ich würde nur sagen, gut, ja, mal 1500 haben wir, glaube ich, auch schon geschafft gehabt. Aber du musst halt etwas haben. Wir Oh, haben aber warte schnell. wieder Leute- Oh. Machst du? Warte. Warte, Warte, ich wenn wir tanze zu zweit noch. tanzen? Ja. Ja, warte, Ja. ich mache auch. Könnt ihr beide tanzen, aber so, ja. Wie viel hat jetzt das gegeben? 129. Das ist nichts. Das ist nicht so viel. Das ist Aber an nicht was so viel. liegt das? Ja, es ist auch einfach zu einfach. Ja, das ist auch nicht lustig. Da. Ja, da innen ist genau nichts. Da ist wieder ein Heinz. Nichts. Aha. Wo? Kann man den schlagen? Kann man dem etwas Die anrühren? hauen. Hure Lümmel. Hure Lümmel, du. Ich frage mich jetzt, ohne Scheiß, ich frage mich, wenn man jetzt einen Helm anhat, zieht es einem dann den Helm auf, Nein, oder? du hast mehr HP. Du hast, glaube ich, 125 HP, wenn du einen Helm hast. Habe ich vorher gesehen. Willst du? Was? Ah, Willst du rein? Hallo. Willst du mich Ah, jetzt. Gut, abnehmen. Wieso geht's Ja, nicht? Es gibt auch nur 100 Punkte. Das bringt auch Ja, nicht so das lohnt sich nicht. Das lohnt sich wirklich nicht. Die Frage ist auch, ob das Licht wichtig ist. Oh, Weißt du, nein, damit man Chat, so gut schreibt gleich sieht. wieder auf Hochdeutsch. Nein, kannst auf Schweizerdeutsch reden. Alles gut. Wir sind auf Schweizerdeutsch am Streamen heute. Denke ich. Oh, was ist. Oh, da ist irgendetwas. Ja, da unten säckelt etwas. So, Achtung. Eine Rade. Achtung, da unten ist etwas. Einfach, weil es geil aussieht. Jesus. Was ist hier los? Habe ich etwas verloren jetzt eigentlich? Nein. Okay. Also, Ausser meine Würde. Oh, Achtung, das ist dann irgendwann eine Mine. Ja, Wie viel hat jetzt das gegeben? 21 Punkte. Ja, okay, das ist gar nichts. Achtung, dort vorne ist die Mine. Ah, Sam, das ist doch kein Problem. Wow! Oh, what the fuck? Habe ich noch alles? Das hat auch nur 48 Punkte gegeben. Habe ich noch alle Gliedmassen? Der Rat hat immerhin 199 gegeben. Du hast noch alle Gliedmassen, ja. 6,5 Minuten haben wir. Dann gehen wir mal schnell ein bisschen raus, gehen schnuppern, was so Ja, die abgeht. Frage ist, Oder? wo? Da durch. Hört doch auf diskutieren dort unten. Oi! Oi! Jetzt gerade alle verwünscht. Ja, alle drei. Alle drei in What der the Reihe. fuck? Alle drei zusammen. Achtung, ist wieder ein Heinz, hä? Wie bist es du? Machst noch Fehler auf Schweizerdeutsch. Aber hey, das macht im Fall nichts, Sternchen. Einfach schreiben. Learning by doing. Genau. Gibt keine Regel auf Schweizerdeutsch beim Schreiben. Hey Nori! Oh, ich muss schnell rausgehen. Nori, schlaf gut! Schlaf gut, Nori! Gut. Dort ist ein Danke, Steinschmeißer. bist du da gewesen. Oh. Ich hasse den kompletten Moment, aber der unten ist weg. Achtung, Achtung, weg, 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 weg. Ah, fucking hell, ist das euch ernst? Das sehe ich, Mann. Jetzt muss er raus. Ah, warte, ich kann noch ein Selfie machen. Wie geht das nochmal? Y, Was, mich- Selfie. Ah, Wie kann man ein Selfie machen? Musst du R bin ich wieder drücken. geglitscht. Wo ist er da? Da, schau jetzt. Okay. Es gibt auch keinen Punkt. Kamera. Eins. Ja, er muss unbedingt Drei. mehr mit. Arti, Übrigens, merci. Chat, ich bin der Letzte, der noch lebt. Just saying. Wo ist die Ja. andere? Und jetzt wagt er wieder zu viel und dann stirbt er, oder? Zuerst gestorben ist, glaube ich, der Rullen. He? Ich würde sagen, ich probiere irgendwie zurückzukommen, aber das ist grad gar nicht so geil mit dem da vorne. Fienchen, jetzt musst du gut hinschauen, was passiert. Der Sack. Soll ich das jetzt machen? Jetzt Weil muss ich auf grundsätzlich kann ich Gulli jetzt erst Gulli, Gulli, Ding Gulli. verloren, hä? Gulli, Gulli, watsch, watsch. Musst du jetzt dort im Weg stehen, Mann? Blödes Scheissviech. Ich habe keine Ausdauer mehr. Komme ich da hinten? Oh, da links tut es auch. Fienchen hat 228 Punkte von mir bekommen. Oh. Oh shit, Mann. Die, die jetzt Kanalpunkte verwettet haben, die sind jetzt am Zittern. Oh! Komm jetzt da wieder ab, ohne dass ich sterbe. I doubt it. I doubt it. I doubt it. It. Dapt it. Dap, dap, dap. Oh Gott. Er läuft einfach so, als hätte er in die Hose geschissen. Ja, da ist nichts mehr. Ja, hoffen wir es mal. Okay, er schafft's. Er Hoffen schafft's. wir mal, wir hätten's jetzt. Hoffen wir mal. Chat! Ich habe am längsten gelebt. Chat, wir haben die erste Runde in diesem Fall gepackt. Jetzt weiss ich nicht, wie ich das auflöse. Ullen, der Ullen ist zuerst gestorben, oder? Ja, genau, ja. Gut, Ullen, yes. Prediction aufgelöst. Ja, Ich mache gerade die nächste. Wer macht das beste Föteli? Ah, wartest du gerade? Also beim Ullen, wer macht das beste Föteli? Also, dann warten wir aber noch schnell mit Ergebnissen zeigen. Ne? Ja, wir haben ja keinen Stress. Wer hat das beste Föteli gemacht, der Kato? Ja, jetzt, wie lange habe ich? Scheiße, 2 Minuten. Also, 2 Minuten? Ja, dann können wir uns ja fangen ausrüsten. Also nein, können wir ja gar nicht mehr. Wir müssen ja zuerst Ergebnis haben, um Geld Ja, auszugeben. ich glaube, kann man nicht ausrüsten jetzt schon. Ja, wir haben ja kein Geld. Geld bekommen wir. Ich habe ein Radio gefunden. Hey. Alter! Da. Da. Ja. Nein, aber jetzt stimmt's nicht mehr. Nein. Da, da. Wir tanzen schnell ein bisschen. Aber ich muss vielleicht hier in-game noch tanzen. Ich bin auch echt am Tanzen, weißt du? Ich auch. Um etwas anderes. Ein Tütchen auch. Ja, jetzt. Warte schnell. Okay, aber das war Kokainum gewesen. Bombastic Side-Eye von Troy. Ja. Oh ja, krass. Hey, die hure scheiß Kartonröhrli, hey. Regt mich gerade auf. Musst du mal schauen, wenn du ganz an die Ecke laufst, so ein bisschen, an die Peripherie von der Leute, dann schauen sie brutale Ecken über. Weil Pupillen sich folgen. Hä? Aha! Ah, Bombastic Side-Eye, okay, ja, true. Wie sieht es aus mit deiner Abstimmung? Ist jetzt gerade fertig. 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 Und Ergebnis? Also wie ist das Dings? 100% Plätsch. Okay, ja. Also, let's watch. Achtung! Plätsch. Ein Foto von Bletch. Ein Foto von Plätsch. Ein weiteres Foto von Bletch. Ein Ui. Foto von Plätsch. Oh, Ein Foto von Ullen. Ui, Geil. nice. Oh, gemacht. Oh, der Troy hat das Beste gemacht. ich habe halt auch gewartet auf den Moment. Das Aber Geilste ihr ist, seid beide 100 draufgegangen für eure Fotos. Ihr seid beide 100% draufgegangen. haben gesagt, der Troy macht das Beste. Nein, der Plätsch macht das Beste. Ja. Keine Punkte. Ja, ich habe nicht gesehen, gell, ich hab nicht gesehen, dass ihr noch ein gutes. Ihr seid ja beide bei diesen Fotos draufgegangen, tatsächlich. Ja. Chat, so kann es laufen. Jetzt muss ich da nochmal Ja, schnell nice. etwas umschrauben. Ich gehe wieder da. So. Nochmal zurück auf 60. Das ist einfach schon geil. Ich finde mein Selfie super. Mit dem Troy. Aber das hat fast keinen Punkt gegeben. Welches ist das? Ah, das Dort in da? der Mitte. Ja, das. Das ist der Troy. Das ist dort. wirklich gut. Das bin ich mal gewesen. Ja. Dort rechts siehst du noch das Bein. Ja. Vor allem, du siehst einfach nicht, dass es ein Troy ist. Es ist einfach Shit. nur so ein Shrimp. Danke, Barracks, für den Jumpscare. Fucking hell. So, Ja. gehen wir rein. Kann man noch eine zweite Kamera mitnehmen eigentlich? Nein, leider nicht. Nein. Nein, schade. Also, ja, probieren wir es nochmal. 2500 das mal. Ja, Vorhersage. Moment, noch nicht einsteigen. Noch nicht einsteigen. Gut, wir können ja dann Hey, Barracks. ein bisschen kann sich ja schon überschneiden. Chat, wer stirbt zuerst in Runde 2? Prediction bei mir. Ullen, Plätscht, ich oder keine. Okay. Dann mach ich: Schaffen Sie die Runde? Ja oder nein? Hä? Mach ich dann Ich mache mal keine, ich habe jetzt gerade vorher eine gemacht. Ja, du müsstest selber managen. Hä? Das ist natürlich, könnte ich auch nicht. Wäre nicht Ja, also Multitasking. schaffen Sie die Runde geht ja länger. Und wer stirbt? Ah gut, nein, wer stirbt zuerst, könnte natürlich in dieser Zeit noch passieren. Hä? Ja. Yay! Ja, warte noch schnell, steigst du einfach ein, wenn es durch ist. Also, Chat, eine Minute noch. Wir haben eine Person auf keiner stirbt, eine Person auf Ullen. Was für eine Überraschung. Oh, Alter. Schaffen Sie die Runde? Nein. 10.000 oder 100.000? 10.000 Punkte auf Nein. 10.000. Hey, unsere Fangemeinde da, unser Zeug hat geben durch Vertrauen zu uns. Mann. Sie gönnen nicht, hä? I believe not. Barracks me. Oh. No. Wie sieht das aus? Wie sieht das aus? Was ist das? Oh mein Gott. Jetzt kannst du auch Chat. noch wegen Plätsch. Oh Gott. Oh Gott. Sieht's anders schon mal aus? Auch gut. Auch gut. Oh, Kamerafrau, zwei haben auf Ullen Kamerafrau, gesetzt. Musst du mal schauen. Jetzt ist 50-50 fast. Musst du mal schauen, die Kamera dreht mit, wenn du das machst. Aber warte, ich kann schnell wieder den Stream auftun. Also, ich komme. Nein, siehst Seh du nur, doch das nicht. Du musst schauen Aha. im Spiel. Du siehst- Drei haben auf Ullen gesetzt. Gefahrenstufe 2. Merci vielmals, Chat. Ich das Dann vertrauen. setz mal auf die Punkte. Round 2. Alter, 30.000 Fight. Nein. Merci. Also, Chat meint, wir schaffen es nicht. Der Chatty 6. Chatty 6. Chatty Six. Oh, das wäre ein geiler Community-Name für Chatty. Der Chatty Six. Chatty 6, das ist ihr Schaut ihr alle dort rauf, dann muss ich auch schauen. Ja, ich frage mich gerade, wenn wir da würden raufklettern und dann vom grossen Sicht da ein bisschen Fotos würden machen. Ja, das stimmt. Aber du musst wieder Raufklettern. runterkommen, ohne dass Aber ja, ich glaube eben, das wird das Problem sein. Aber wäre mal eine Idee vor allem auch, ja. Wieso ist die Musik da jetzt so hure creepy, Mann? Ich fühle mich gerade wie bei, Prediction fühle mich gerade wie bei Resident Evil. Dass wir es nicht schaffen, hä? Resident Evil Peitsch! 2. Wo gehen wir überhaupt hin? Weiß gar nicht. Grüne Tür. Aber wo ist die? Sind wir schon dran vorbei? Ich habe sie nicht gesehen. Gehen wir mal da hinten. Ja, gehen wir mal dahinter. Oh. Wo ist da der Da hinten ist nichts, oder? Fridolin? Nein. Da hinten ist wirklich nichts. Wartet mal. Kann man da oben drüber? Dort hinten, ja. Ah, da hinten ist sie, ja, die grüne Tür. Jetzt haben wir einfach schon 1,5 Minuten gebraucht, bis wir die Tür gefunden Das ist schon haben. gut, das ist schon gut. Ah, dafür kommen wir jetzt da volle Scheiße. Wenn wir die rechts nehmen? Okay. Komm, wir nehmen die rechts. Alter, was säckelt da so? Gehen wir da rein. Hallo. Hallo. S-Mobile. Cleopatra. Tannegame! Also irgendetwas ist oben auf Anfang. Electronic City. Fight. Electronic City, Tannegame. Das gibt nicht viele Punkte, das Ganze da, oder? Ja, das ist nix. Hallo. Schon wieder so ein Kotzgegel. Ich frage mich halt wirklich, kann man da gar nichts machen hier? Also für das habe ich jetzt 123 Punkte bekommen. Das ist nicht. Ja, das ist schon nicht so viel. Aber ey, wir sind ja auch schon froh gewesen, haben die noch gezählt zuletzt. Tatsächlich. Wo tut's? Ah, das sind die Fernseher dort drinnen, die laufen. Aha. Du, haben wir jetzt schon wieder einen nicht? verloren? Wo ist der Troy? Nein, da. Ich bin da. Aha. Nicht gesehen. Tut doch irgendetwas. Da kommt nichts. Mobile. Das Mobile. Mobile. Glamour. Hallo. Hallo. Oh, das ist so ein grusiger. Da kommt noch einer, hä? Das war so ein kleiner grusiger gewesen. Also, Gottes Willen. Extra nicht gesagt. Extra nicht gesagt. Aber es läuft schon nicht grad so viel, ne? Wir haben 4 Minuten durch jetzt, ne? Ich habe noch kein einziges Foto gemacht. Ich habe mal eins gemacht. Das ist ein Mine. Was wenn wir von der ein Foto machen? 35 Punkte. Beeindruckend. Ja, soll ich mich mal. Nein. Nein. Meet us on the ground floor. Gehen wir raus? Ja. Ja, komm, wir alles raus, oder? Das war ein No absoluter Reinfall gewesen, gerade da. Wo geht's hier raus? Das ist Nein, alles. das ist doch da. Hä? Oh. Das Militär. Oh, das Militär, nice. Militär ist schon mal gut. Für diesen Säckchen sind schon mal. Da kommt der. Ey, Wo? ich glaube, da kommt der Kollege groß oder so. Jetzt sind wir ready, bis haben die da ihre Jetzt müssen Scheiße wir aber ablenkt. echt Fotos noch machen, Kollege. Wir haben die Hälfte durch und noch keinen Punkt. Ja, ich glaube, da vorne kommt der Render. Vorne ist einer. Achtung, das ist der, der getötet hat. Ich mache jetzt auch mal schnell testweise ein Foto. 208. Schlachtfeld, okay. Schiessen mal auf den Sieg. Oh, sehr gut. Was haben sie jetzt? Haben sie sich selber in die Luft gesprengt? Ja. Ich habe mir auch 814er Foto gemacht. Die haben sich selber in die Luft gesprengt. Der Gross kommt. Oh, ja. Das ist gar nichts gewesen hier. Wow! Ja, mich hat es halt wieder genommen. Mich hat es genommen. Ich war der Erste gewesen, Chat. Ich bin der Erste gewesen. Achtung, jetzt, wir müssen die Kamera noch holen, aber der muss zuerst weg. Oh, das ist nicht. Oh, das ist nicht. Du bist nur einer! Klatsch? Ja. Okay. Haben Sie meine Kamera? Ich kann die Kamera suchen. Hast Ja, du sie noch? genau. Ah, hast du sie? Okay, gut, Ah, okay. gut. Was machen wir? Wow! Jetzt hat's die Ullen aber fast verwünscht. Kann ich da keine Free Cam machen? Ah! Wir sind in einer scheiß Situation. Oh Gott! Hat sie jetzt die Rullen genommen noch? Rullen! Fletsch, geh gut Ding holen! Fletsch, geh gut Kamera holen! Fucking hell. Hat sie jetzt die Rullen Das ist noch wie genommen? Seile Dort sind die runtergefallen. Kameras, ja. Ah, die Rullen dort. hat sie genommen. Nein, jetzt bin ich allein. Oh oh. Oh, shit. Hopp. Ich muss irgendwie zurückkommen. Oh, der Sieg verrätscht in wie Sau. Aha, falsche Kamera. Ich muss irgendwie zurückkommen in 2 Minuten, um an dem Ding zu kommen. Oh, jetzt steht auch noch einer. Oh, fucking hell. Der Helikopter Da ist auch noch einer. Helikopter ist auf der Ja, er kann ja hin, oder? Gesehen, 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 gesehen. Oh nein, Plätsch, oh nein, what are you doing? Du musst auf die andere Seite, Mann. Jetzt merkt es dann aber gerade, dass er falsch ist, oder? Ja, keine Ausdauer mehr. Jetzt merkt es dann gerade, dass er falsch ist. Nein, Fuck, Scheiße. fuck, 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 fuck. Lass mich durch. So, wo ist der Helikopter? Auf die richtige Seite gelaufen? Nein. Ich bin sicher auf die falsche Seite gelaufen. Ja, du bist auf die falsche Seite gelaufen, Plätsch. Bin ich auf die falsche Seite gelaufen? Wo ist der Oh, Chat, oh, Plätsch. Bin auf die falsche Seite gelaufen. Ah. No! Jetzt hat er Muss noch ich nochmal an dem ganzen Scheiß vorbei? 1 Minute 45. Gibt's ja nicht. Ja gut, dann. Da habe ich noch Fotos. Oh fuck, das wird knapp. Das wird knapp. Ja, das überlebt er nicht. Das wird knapp. Das wird What the fuck? Oh, jetzt hat er keine Ausdauer. Keine Ausdauer mehr. Komm, Ausdauer! Hopp! Du schaffst das, Plätsch. Let's go, let's go, let's go. Er muss noch mal schnell. Nein! Er hat noch mal schnell müssen die Ausdauer ein bisschen aufdingseln. Oh no! Wieder so knapp. Wieso bist du auf die falsche Seite? Wir sind beide am Schreien gewesen. Oh Mann. Sorry, mein Fehler. Ah, fuck. Ja. Sag mir hat Nein gewonnen. Es tut mir leid. Die, die Ja gesetzt haben. Aber ich habe den Heli, ohne Scheiß, ich habe den Heli hinter dem riesen Viech nicht gesehen. Ich habe den Heli hinter dem Viech nicht gesehen. Ich Gewonnen! bin davon ausgegangen, es ist die andere Seite. Ich glaube, wir können gerade nochmal Oh, Ja, nein. wir können gerade nochmal. Fucking hell. Ja, machen wir die gleichen Umfragen nochmal. Ja, sonst machen wir die gleichen Umfragen nochmal. Oder? Haben wir sonst. Ich habe nochmal ein Ding gekauft. Da, da, Das ist da, doch, da, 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 Für mich ab jetzt. da, da, da. Sorry, warte. Was ist Mann, das nervt mich jetzt. Wie dummer Fehler ist das gewesen jetzt? Ziemlich. Bye, Bert. Ziemlich, ja, definitiv. Die Vorhersagen rendiert für mich, ja, das ist gut. Das ist gut. Es Also, ist Chat. so dumm gewesen. Ich war so im Stress gewesen wegen dem riesen Viech und da effektiv der Heli hinter dem Viech nicht gesehen. Chat, 1 Minute 43 Sekunden Umfrage. Verwettet eure Kanalpunkte, Chat. Fast geschafft. Fuck. Wer stirbt zuerst in Runde 2? Also jetzt in dieser Runde Und bei mir 2,5. Schaffen sie die Runde. Ja, jetzt ist es weniger überraschend, dass Punkte vor allem auf Ja kommen. Also sehr überraschend. Tue ich da eigentlich auf etwas zeigen? Also, ja, hebst du so die Hand für, ja. In Deutschland würde ich Also das nicht du, unbedingt machen. du. Also, du. Du. Du bist mein allerbester Freund. Wie geht's? Nein, nicht der. Oh. Ja, da. Aha. Kann ich da jetzt so hin? Ja. Oh. Von mir, Bro. Oh. Bertmann. Bertmann. Bert ist in der Chat. Oh, schreibt mal. Nein, fuck. Oh, niemand hat auf Ullen gestimmt. Ja, 30 Sekunden. 25 Sekunden noch bei mir. Schaffen wir es nicht. 67% dagegen. Ich verstehe, warum. Jetzt hat mich mal schnell etwas Wunder. Könnt ihr zwei bei mir im Chat noch etwas reinschreiben? Der im Chat etwas hineinschreiben. Ja. Ja. Bullen, Bullen mit 3L, gell? Ja, genau. Jetzt geht's los. Was muss Also ich? nicht alle. Einfach nur der Troy is here. Jetzt muss irgendwann kommt dann noch der Barracks is here. Banane! Banane! Geht gut. Dann wird die Frequenz. Nein, das ist ein Fall. Barracks ist hier schon gewesen. Okay, der Plätsch, der kommt jetzt noch. Da fehlt nur noch einer. Da fehlt nur noch einer, Leute. Und der ist rum. Ferien, aber Weiss nicht. Feierabend. Chris. Herzlich willkommen. Ich hoffe, es funktioniert, sonst muss ich den manuell schnell abspielen. Ja, ich muss dann wahrscheinlich im VOD schauen, weil wenn ich dich jetzt da schaue, dann hört man dich doppelt und so. Alles gut. Chris macht Laune, grüezi! Oh, shit, wo bin ich hier? Der, der im Falsche Stream ist, ja Tastatur. genau, das Schnitzeli. Also, Prediction ist eingeloggt. Bei mir ist Prediction auch eingeloggt 50-50. Genau 50-50. Also bei mir ist eine Stimme auf mich, eine Stimme auf Plätsch, eine Stimme auf keiner stirbt, null auf Ullen. Da verstehe ich jetzt also nicht ganz. Ja. Ja, es ist Dass sehr, ich mal nicht sterbe. Ja, es ist sehr kontragesetzt. Also wir könnten eigentlich die nächste Dings machen, könnte man machen, vergiss den Plätsch am Ende wieder. Dann hat es Kannst schon du machen, zweimal Jenny. Gewonnen. Kannst du machen, Jenny? Da bin ich aber gespannt, was passiert. Das ist etwas Dummes. Aber ich weiß nicht, ob der Blackjack den schreibt. Brauchen wir für das Ton? Ja. Aber eben, ihr könnt so näher schauen. Also eben, Ja, ich schaue es dann hoffe, nachher ist noch. richtig programmiert. Dann gehen wir rein, oder? Sind wir ready? Jo, Ja. jo. Also jetzt machen wir das aber professionell. He? Können wir mal gucken. So wie So wie immer. Chat, so wie immer. Kann da vielleicht sein, dass da etwas passiert. Wäre jetzt aber perfekt. Ja, also. Das Mal müssten wir ein bisschen schneller Punkte haben. Ich habe jetzt gerade gemerkt, dass ich keine Taschenlampe mitgenommen habe, aber das ist Hardcore-Mode. Hardcore Modes. Jetzt müssen wir Ohne noch Scheiß. rechts hinten. Komm, wir gehen da gerade rechts hinten für Ja, voll. Inzwischen gurkt es mir auch reinzugehen, ohne Scheiß. Da drinnen ist auch nie etwas los. Und jetzt Ja, musst du am schauen, Anfang- irgendwann kommen wir also rein weißt und dann ist es verdammt geil. Am Anfang Ja, ist wahrscheinlich sowieso immer weniger los. Also weißt du, ich meine, am Anfang von der Level her läuft jetzt allgemein weniger. Aber es läuft halt draussen gar nichts. Aber ich höre da schon den Godzilla. Sehen wir den schon? Godzilla. Keine Ausdauer mehr. What? Okay. Was war das? Kommt Das wieder bin so ich ein gewesen. Denke nicht. Wer hat gefurzt? Wer hat gefurzt? Oh, Ui. oben. Oh, der andere kommt wieder. Achtung, Fetteli parat haben, Fetteli parat haben. Oh shit. Der hat's grad, der Plätsch hat's grad verspritzt, oder? Ja, aber ich bin noch da, ich bin noch da. Wieso ist er bei mir? Wieso ist jetzt der Wichser bei mir? Ja, Gehen wir raus, Mann. Ja, Der tut einem stunnen, da kannst du nichts machen. ja, gehen wir Kannst raus. nichts machen bei dem. Ich Bei hab mir, das ich höre Wasserfall, ich habe irgendetwas verloren. Du hast den Arm verloren. Oh shit, okay. Dir Das fehlt geht das fast Auge. gedrückt. So, Es ist wirklich gleich, aber es sieht schon gut aus. Wie bitte? Wie bitte? Ei, ei, ei. Also, läuft denn da schon irgendwo etwas? Oder dann läuft irgendein Typus. Ja, wir können ja mal Oh shit, jetzt Sachen probieren. schon wieder so ein Scheiß. Oh, Das jetzt. ist der gleich, oder? Das ist der gleich. Nein, das ist irgendetwas anderes. Aber er kommt auf mich zu. Boah, das ist knapp gewesen. Ich weiß nicht, was er will, Leute. Ich muss mir jetzt am Anfang merken, wo der scheiß Helikopter Aber kann man den nicht abschlagen, den Dude, den Kleinen? Der dumme Siech. Da die ganze Zeit. Es ist zu ruhig. Seid ihr Ohne einen bereit? Schwanz. Lebt einen Traum, der wird wahr. Auf das Mal rebelt es noch einen, dann haben wir ein Problem. Da ist der Sepp. Will jemand ein Foto machen? Ich hatte den, glaube ich, schon einmal tatsächlich. Oh shit. Ja, schaust, gell? Try jetzt! Ja, ich habe schon eins gemacht mit dir. Das geht nicht. Nein, ich hab's verpasst. Ich hab's halb verpasst. Ja, ich habe es leider auch verpasst. Ich hab's halb verpasst, ich Idiot. Ich bin parat gewesen, aber ich habe den falschen Knopf gedrückt. Oh, no. Dort müsst ihr dann aufpassen, das ist irgendwie. Warte mal. Ich glaube, jetzt geht's dann gerade los, oder? Achtung, da ist ein Solo-Loch. Kann man den triggern? Ja. Irgendwie eine Leiche draufschmeißen oder so. Ja, Schieß mal mein Ärmli. Spielen wir Ping-Pong? Bin bereit. Nein, durch. Achtung, hinter Ah, dir. kommt der andere Sepp wieder, hä? Aber vielleicht können wir Ah, den nimm meine reinbaiten. Hand. Wir können den reinbaiten. Ah, das stimmt. Achtung, hinter dir dann, gell? Ja. Aber wir können Komm. probieren den. Achtung, komm, komm, komm. Ich bin bereit, komm, probieren drüber zu Yes. Nein! Probier nochmal. Komm, Kitty, komm. Jetzt haut er ab, oder? Oh, da hinten ist noch einer. Da hinten ist noch einer. Ist jemand bereit? Bist du bereit? Ja, Da hinten ist auch also noch einer. Ich bin da oben parat zum Fötteln, ja. Warte, Die Siechen. Die kommen warte, nicht ich so weit. probier nochmal. Oh, Komm. Du verdammter Fagant. der hat keine Lust. Ja, das wird schwierig. Kollegen, wir haben langsam ein Zeitproblem. Ich glaube, Es passiert jetzt einfach nichts draussen, hä? Es passiert nichts. Ja, warte, ich hole jetzt ab. Da hinten ist auch noch einer, by the way. Jetzt muss es dann aber losgehen, oder? Achtung. Ja. Seid ihr ready? Er läuft halt wieder davon. Er läuft halt wieder davon. Aber ich kann nicht drüber gumpen und schneller sein als das Ding. Mir nimmt es, wenn ich draufgehe. Ja, es stunt ich halt die ganze Zeit. Das ist ein bisschen doof. Da hinten kommt einer. Vielleicht kommt der führen. Jetzt kommen sie wieder. Jetzt muss dann aber mal der Gross kommen, oder? Bist du ready? Bist du ready? Ja, er ist nebendurch, der Sack! Aua! Ja, noch 16 Lebenspunkte. Ja. Hat jemand können ein Foto machen wenigstens? Ja, aber das hat nicht viele Punkte gegeben. Scheiße. Es war so 244. Ah, schade. Dort nimmt jetzt gerade einen dort hinten. Der Zivilist ist schneller. Ah, scheiße. Ja, da läuft einfach gar nichts, hä? Ich weiss nicht, was wir Das nicht. Machen wir etwas falsch? Ja, aber ich weiss nicht, ob wir drinnen zuerst länger etwas müssen triggern, bevor draussen etwas läuft. Keine Ahnung. Hast du mir jetzt noch gehört? Entschuldigung, ich bin weggelaufen. Ja, also ich habe dich gehört. Ich habe. Wenn Ja, wir also es einfach ist warten, wirklich ob der tote andere Hose. kommt. Soll Ja, ich soll ich mal nicht triggern? Du mal warten, bis er ein bisschen näher kommt. Wir haben Vor allem 2,5 Minuten noch jetzt. Der Plätsch sollte sowieso nicht triggern, der mag Ja, nichts aber ich mehr bin sowieso einstecken. fast tot. Warte, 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 jetzt kommt er. Ja, Okay. 500 Punkte. Ja, wir Okay, müssen nice. probieren, oder? Wir müssen zurück langsam. Oder soll ich noch? Weil ich bin sowieso, ich habe noch 16 Lebenspunkte, ich bin sowieso fast tot. Dann gehen wir langsam zurück und. Aber steigen wir noch nicht direkt in den Heli rein? Vielleicht können wir noch irgendetwas mitnehmen, dann ein geiles Fötterchen oder so. Ich jetzt vom Plätsch wieder tanzen. Das ist noch eh nur noch so eine halbe Portion. Das ist eine halbe Portion. Oh, meine Fresse. Ach Gott, ey. Aber das ist ja eigentlich, ist das noch Runde 2 oder ist das Runde 1 jetzt? Das ist Runde 2. Wir müssen, glaube ich, 2500 Punkte machen, oder? Mhm. Und Aber das wird ziemlich eng. Okay, ich finde es aber echt straub, dass jetzt da die Post nicht Nichts abgeht. läuft, hä? Ja. Es läuft Vielleicht gar müssen wir wirklich zwischendurch einfach auch mal ein bisschen rein, raus, rein, raus. nicht. Ja, oder so, ja. Daka, Also so- grüezi. Daka. Salut! Also so wenig ist noch nie gelaufen auf der Straße tatsächlich. Ja, dann wenn wir. Ja, wir finden nichts mehr, oder? Ja, gehen wir raus. Machen zusammen. Also, das Ja, wollte ich. machen wir ein Selfie. Ah, so macht man das. Feuerwagen hat falsch parkiert. Wollt ihr hinter mir können stehen? Oder machen wir das? Wollt ihr noch tanzen wenigstens? Ja, das gibt auch fast keinen Punkt. Warte mal. 48 Punkte. 62. Ja, geht immerhin etwas. Ah, ja. Das ist auch unser fünftbestes Foto. Ich mache schnell ein Foto vom Pilot. Vom Polit. Null. Einfach null. Bitte. Hey, ich fehle ein paar Gliedmassen, Kollege. Ja, gleichfalls. Du hast auch. Der Feuerwehrwagen hat falsch parkiert. Schaffen Sie die Runde. Das wird eng, Chat. Das wird eng. Habe ich das Gefühl. So, warte, ich mache nochmal, wer macht das beste Foto? Hä? Jo. Die Event läuft jetzt nur mal eine Minute. Hä? Ja, das Könnt ihr wird bei mir eng. kommen abstimmen, wer das beste Foto gemacht hat. Ob der Blatsch, der Boy oder ich das beste Foto gemacht habe. Dort reinpumpen, das Zeug. Reingepumpert wird jetzt. Rein damit. Reingepumpert. Rein damit. Dübe-dübe. Dübe-dübe. Danke für den Lurk. Was ein bisschen. Oh, jetzt. Ah nein, das ist das Ganja-Lied, hä? Mhm. Da. Da, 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 Girls just wanna da, have da, fun, da, jetzt ist es gegangen. da, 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 da. Und da stimmt's nicht mehr. Shit, jetzt mach ich. 420 Love, ja. Ich kann schon Lied, ja fast. Da vorne links, oder? Oh, die Abstimmung ist schon durch, hä? Ich stell schnell ab, sorry. 68. 68% ist für mich. Ja, die Mutter wieder. Der Troy 27% und der Blatsch hat 5%. 12.000 Punkte. Shit, wer hat Also dort bei mir reingehatet? sind weit über 20 drin und es ist 50-50, ob wir es schaffen oder nicht. Schauen wir mal, hä? Los geht's. Platz 5. Ullenbullen. Bullen, Bullen. Platz 4. Troy. Was ist Platz 3. Was ist das? Troy. Ui, nochmal Troy. Oh, jetzt. Oh, Platz 1. Ullenbullen. Hey, aber das hätte können länger. Das könnte noch länger. Fix hat's gelangt. Hey! Nice. Runde geschafft! Geil. Runde geschafft. Trotz dieser Scheissrunde, ey. Runde geschafft. Congrats. All die, die gewonnen haben. Hey, aber huren eng. Ich frage mich halt immer noch, was müssen wir jetzt anders machen? Wenn wir mal schauen. Ich nehme mal ein paar Fallen. Für jeden eine. Dann können wir. Oh, verdammt. Ja, mal. Machst du in dem Fall den Einkauf? Hä? Oh ja. Unsere Shopping Queen übernimmt Oh, das ist schon fuck. gut. Ich bestelle mal Brotkamera. Weil die Brotkamera? Brotkamera, weil die gibt plus 30%. Punkt. Sollten wir nicht verlieren. He? Ja. Nimm du die, du hast in der letzten Runde das beste Foto gemacht. Ja. Ja, super. Ich bin aber der, der immer zuerst stirbt. Richtig. Troy, nimm du die. Soll ich sie nehmen? Nehmen sie Ja, komm, schon. gib sie mal am Troy. Oder willst du holen? Mir ist gleich. Ja, nein, ich nehme mal Dings mit. Ich glaube, Also. im Gesamten hat der Troy am meisten Punkte gemacht jetzt in der letzten Runde. Also, Also. nehme ich noch so eine mit. He? Gut. Also, oh, müssen wir wieder eine Umfrage Oh, das sind nur sieben Fotos. Okay, krass. Also ich mache nur die geilen Fotos. Ja. Dafür darfst du sieben geile Fotos machen. Soll Ich drücke nur noch, wenn es euch zerspritzt. Troy, ich mache es schon. Läuft bei dir schon etwas Prediction-mäßig? Ich muss schnell schauen, ich habe mich gar nicht geachtet. Ja, noch 1,5 Minuten schafft das Trio Runde 3 im ersten Anlauf. Okay, dann mache ich Troy. "Wer stirbt als Erstes". Ab jetzt 2 Minuten. Ich muss eigentlich bei Kochen mitbeten. Vor allem beim Troy habe ich dem immer so wenig Punkte. Ja, das stimmt. Ich merke, die Leute halten sich mega zurück bei den Predictions. Ja, ich Die wollen eh keinen nichts Punkt verlieren. Verlieren. Ich verstehe es. Das hat vorher schon geheißen, ich tue sicher nichts setzen, ich bin näher an den 150'000. Jetzt hätte ich fast Saxolotti begrüßt im Fall. Ja. Das sagt, man sieht es zwar im Moment nicht, aber es sagt hinter mir im Regal. Okay. Nein! Und der Grumpy Lotti hängt bei mir da am Mikrofon. Fuck, jetzt bin ich schon zu spät gewesen. Das da schnell lesen. Ich habe ja sehr wenig Ahnung von unsichtbarer Anatomie. Aber ich bin recht sicher, dass ein Penis nicht so aussehen sollte. Was für ein Penis? Du musst schnell schauen bei mir. Meint er meine? Kollege. Oder meint er echt deinen, Ulen? Warte schnell. Willst du mal schauen? Kannst du mir in. Troy, du darfst in mich reingehen. Darf ich in dich hinein? Also ich gehe jetzt in Ja. dich hinein. Ui. Ui. Was passiert da? Ich sehe einfach nur Ecken. Finlibot hat kaum noch Punkte, darum kann ich nicht mehr bieten. Sekunden bei uns. Wow, 29'000 auf Ja. Hey. Vier Leute auf Ja. Also, dass wir es Hey, nicht schaffen. dass wir es schaffen. Ui. Jetzt müssen wir uns zusammenreissen. He? Schweizer Kein Seich machen, gute Fotos. Ja? Sind wir ready für? Gut. Also bei mir geht es noch 15 Sekunden, aber bis dann sind wir eh nicht da und bis jetzt keine Bets bei mir. Also von dem her. Also, let's do this. Oh, jetzt noch. Oh, in den letzten paar Sekunden noch 100, 500 von Ulen noch. Shikimura, hallo. Grüezi, Alex. Hier kommt Alex. Also in den Oh. letzten Sekunden Bei sind mir läuft immer noch Musik. 2020 für den Troy als Erstes. 998 für den Ulen als Erstes. Nichts auf mich. Aber no pressure, hä? So, Warum liegt hier überall Stroh rum? So, jetzt, ja, wir müssen drinnen mehr finden. Drinnen mehr finden und dann geht draussen die Post ein bisschen mehr ab. Irgendwie so, hä? Da hinten links, hä? Noch dort, wo die Tür schon mal grün leuchtet. Hä? Oder ist es echt, je mehr Fotos das wir gemacht haben, desto mehr geht die Post ab? Ist das echt so Je berechnet? nachdem triggern, je mehr dass wir reingehen, desto mehr geht dann nachher dann draussen die Post ab. Nicht? Schauen wir mal. Ja. Also dann machen wir halt, also ich mache jetzt sowieso keine. Jetzt müssen wir warten. Ich mache da keine halben Fotos, ich mache die guten, ja. Warte mal, mir jetzt mal Wunder. Das war das letzte Mal der Heinz gewesen. Nein, Ruhe. Ja, Ruhe. Da hinten ist wieder irgendetwas, oder? Wo ist das Ding? Es ist nicht da hinten. Oh, da ist eins. Aber das gibt 32 Punkte. What the fuck? Warte, wo ist es? Hey! Aua! Aua! Plätsch, komm raus, Was war Plätsch, komm das? raus, Plätsch, komm raus, Was Plätsch, war komm raus. das? Was ist passiert? Warte, nein, Troy! Aha. Was ist das? Jetzt kannst du wieder laufen. Wieso? Was hat mich angegriffen? Ich hab's nicht gecheckt. Komm, wir gehen doch mal schauen. Hallo! Grüezi. Es hat mich angegriffen, Chat. Ich habe Also, wieder Troy, wenn einmal du mehr. eins willst, ich hab das da. Hä? Also gut. Ich habe auch einmal mehr keine Taschenlampe mitgenommen. Ich weiß halt nicht, wieso. Da! Oh, da ist er. Da ist er, ja. Der verschwindet eben und auf einmal kommt er wieder von irgendwo. Ich glaube, der hat mich vorher schon verwünscht, das sehe ich. Aber ich habe keinen Plan. Vielleicht hat er dem Troy sein Bein einfach gegeben, darum kommt er immer wieder. Ja, wo ist er eigentlich? Ah, draussen. Warte, schau schnell, kannst du schnell schauen, was ich noch in der Hosentasche habe? Zündhölzli. Ah, okay. Eine Banane. Kokainum. Keine. Also wenn da sein Schneidel drinnen ist, Troy, dann müsstest du einfach ein bisschen höher reden, bitte jetzt. Ah, okay. Okay. Ich tu ein bisschen höher reden. Da, nimm mal. Ui! Wartet, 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 Mach, wartet. mach nochmal, ich bin bereit. Drei. Warte, warte. Ah, das Warte. hier. Ah, warte, warte. Ich bin kein Drei, guter Winkel. zwei, zwei, eins. eins. Nein, zu früh. Fuck. Früh. Es ist schwer schwierig, das zu brechen. Aber funktioniert das wirklich? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ja, Probieren wir es das nochmal. Aber ich probiere mit meiner nochmal. Komm, ist ja gleich. Drei, zwei, eins. Jetzt habe ich verfehlt. Ah, nein! Also ich habe jetzt schon ziemlich Fötterchen vergeudet. Ich glaube, ich muss ein bisschen auf Safety gehen. Wo wollen wir? Oh shit. Was ist? Küde, Küde. Eine Küde? Oh nein, wieder ein bisschen zu früh. Nein, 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 nein. Ich glaube, da geht er von Troy los. Wo ist er? Ja, Troy hat es geschafft. Ist gut. Ja, ich bin immer noch da. Also, gehen wir weiter. Also ich habe ein Foto gemacht, wie der andere zerfetzt hat, ein bisschen. Ja, ich auch, aber das 298, also nicht das Wahnsinnsfoto. 5 Minuten sind durch. Wenn wir draussen probieren jetzt. Ja. Wir können ja immer noch eine rein, wenn wieder nichts läuft. Das hätte eigentlich vorher sollen unsere Taktik sein, wieder reinzugehen. Draussen nicht läuft. So, jetzt bin ich aber gespannt. Oh, holy shit, Gott. Das geht ja schon ab, ey. Wo ist unser Heli eigentlich? Da hinten. Troy, mach mal das Foto. Ja, mach du mal eins. Wenn dir etwas weg ist, dann best. Aha, ja, jetzt habe ich einfach jetzt eins gemacht. Oh, minus die Rullen. Wir müssen aufpassen auf die Kerne. Nimmst du? Nein, ich will nicht. Ja, ich probier's, aber ich habe jetzt den Baum aufgelegt. Ich habe gar kein Bein mehr, sehe ich das richtig? Ich kann's nicht, ich kann nicht aufnehmen. Ich nehm's, ich nehm's, ich nehm's. Oh, Achtung, Achtung. Ja, ich kann die Fallen noch Ja. Wo ist der Plätsch? Oh mein Gott, der Plätsch hat's verwütscht, Mann. Bin ich jetzt allein? Wo ist der Heli? Dort hinten. Ist da schnell eine Deckung? Ich muss in Deckung. Rühre etwas um. Muss da schnell schauen. 3 Minuten 46 Sekunden. Komm auch nicht da hin. Scheiße. Komm ich an dem vorbei? Ja, es wird aber noch recht schwierig. He? Vor allem jetzt. Ey, ich bleibe hängen an jedem Scheißdreck, Mann. Ich weiss halt nicht, was es gute Fotos gibt. Da. Ja, das ist gar nichts gewesen. Also ich gehe raus, ich kann keine Fotos mehr machen. Ah, ich habe da noch ein Fotoapparat von den anderen. Hey, komme ich dort noch rein? Nein, what the fuck? Doch, what the fuck? Ich gehe mal raus, Leute. Da soll ich noch ein Foto machen. Wo ist er jetzt? Mehr als genug Zeit. Ich werde auch da dann auch noch reinkommen. Ah, ich hier rein. Ist da noch etwas los? Ich gehe raus. Ich gehe raus, ich kann nichts mehr machen. Sehr gut. Perfekt ein Entscheid gewesen, Troy. Ja. Weil jetzt haben wir die teure Kamera noch gesaved. Ja. Hey, bei mir ist auf einmal eine Karre zu fliegen gekommen, dann bin ich weg gewesen. Ich habe gedacht, so, hä, wo ist jetzt der Platz? Wieso sagt er jetzt nichts mehr? Ja, es ist einfach eine Karre zu fliegen gekommen. Das Ding tritt die hure Karre weg und da ist mir mit in die Fresse geflogen. Wartet mal schnell, wer hat das beste Foto noch einmal? Also ich hätte bei mir wieder Punkte holen, lieber Chat. Du kannst im Fall die teure behalten, das ist schon gut. Ich nehme wieder so eine normale Tasche. Nimmst du das mal eine Taschenlampe noch? Ja. Ja, kenne ich. Ja, jetzt können wir eh wieder kaufen. Dann Stimmt. nehme ich an. Ja. Läuft für eine Minute. Abstimmung beim Ullen, Chat. Beim Ullen. Übrigens, Tiger, Schnecke, Grüezi miteinander. Warte. Sally, merci viel, Schönes viel mal für Tänzchen dein zwischendurch Follow. schnell. Hallo. Hallo. Sally, Grüezi. Sally. Hallo. Sally oder Sally nicht? Sally. Sally. Sally, Sally. Wir gehen jetzt hier ein bisschen shaken, oder? Ja, er nickt. Schau. Und die Taschenlampe macht mit. Musst mal schauen, wenn er nickt. Die Taschenlampe wippert mit. Arti, merci vielmals für 100 BDs. Danke vielmals. Merci für den Support. Macht das beim Kopf, macht das mit der Kamera auch? Ja, voll. Oh, gar nicht. Auch was. Hey, alles easy. Also Sally, Oh, alles. ein bisschen musst du dich schon schämen, gell? Jetzt unter uns, ein bisschen musst du dich schon schämen. So, Dings ist durch. Also, mal schauen. 100% Troy. Wenn wir das Ergebnis anschauen. Gucken wir. Ja, wahrscheinlich. 100% ich, also gut. Wir schauen. Ja, das wird gut. Ja, wahrscheinlich wegen der Kamera. Auf Platz 5, Ullen. Ui, Platz Troy 4. Amaren. Platz 3, Der ist Ullen. gut. Okay, das ist wirklich gut. Shit, ist der gut. Ah, ja, das ist die gleiche Situation, andere Winkel. Troy hat das beste Troy. Foto Let's gemacht. go. Aber das Let's wird go. knapp. Ja, das wird zu knapp. Ja. Schade. Ah, ah. Aber warte Das heisst- mal schnell. Das Ich würd heisst, wir gerne haben mein. es nicht geschafft, oder? Wir haben noch zwei Level. Versuche. Im ersten Anlauf haben wir es nicht geschafft, nein. Ja. Das ist schon, sehen ihr das auch so, oder? Ja. Das ist Das so ist gut. sensationell, Mann. Das ist so gut. Aber weißt du, was ich krass finde? Die könnt jetzt auch nicht runterladen. Das von mir hat mehr Punkte gegeben. Wo von der gleichen Situation, obwohl ich nicht so eine geile Optik habe. Ich weiß halt nicht, was es genau ist. Das ist stark da ist der dort. Bein gerührt, Kopfvertelli. Darum habe ich so ein blödes, dass ich unsere Versuche gewesen mit dem. Und das ist das Viech, das mich zuerst angegriffen hat, wahrscheinlich. Shane, Verdammt. Shane. Ah, Wo Alex hat 11.000 haben wir gewonnen. Holy shit. Ja, und ich glaub, der Fenty hat alles verloren. Oh, holy crap. Tiger heute Ausnahmesituation. Ja. Aber eigentlich, weißt du, das ist ein hoher Schnappschuss, Mann. Ich finde das nur geil. Ein bisschen mysterious, so wie das da. Absolut. Ich habe das Gefühl, wir müssten noch mal reingehen. Weil wir haben ja gesagt, wir machen bis um 10 Uhr, oder? Oh ja. Time. Ich glaub, da müssen wir jetzt Machen da noch müssen wir jetzt rein. Hä? Machen wir einen ohne Prediction. Ja, einfach kein Stress. Machen wir noch eine Runde. Oder jetzt ist gleich noch Prediction bei mir, Chat. Ja, wir rennen. Welche? Also, 2 Minuten. Schafft das Trio Runde 3 im zweiten Anlauf? Also, Wir haben 2238 Punkte, wir brauchen 4000. Der macht, genau, dann mache ich bei mir wieder, wer stirbt als Erstes. Also wer will, Kanalpunkte wetten bei mir, wer stirbt als Erstes, Plätsch, Ullen oder Troy. Wir sind noch beim Troy-Chat rein. Ich brauche Punkte, Mann, Tommy. Rein mit diesen Punkten. Also auf Ja haben wieder Hey, aber viel Moment gesetzt. mal, Ullen, du hast einen Interessenskonflikt, du darfst nicht mitwetten. Ich will nur Punkte. Du darfst nicht mitwetten, wenn du nämlich jetzt auf Nein setzt. Du hast einen Konflikt. Das ist es so. Der halt nicht. Findlibot hat auch 18K abgestaubt und kann wieder wetten. Ui. Vielleicht komme ich so endlich wieder mal ein bisschen zu Punkten wie bei dir. Mach keinen Jetzt Scheiß. geht es noch einmal Stream beenden, oder? Heute zuerst mal Stream beenden. So viele Punkte muss. Heute ging es gar nicht, weil ich es deaktiviert. Wenn du so hin und her laufst. Das ist einfach, dein Wrist ist einfach für den Arsch. Für die zerrissen. Aha, ja, voll. So, 25 Sekunden noch Prediction. Drei Leute haben auf Ja gesetzt. 11.000 Punkte. Bei mir noch 40 Sekunden, wer als erstes stirbt. Und eine Person hat mit 666 Punkten auf Nein gesetzt. I like, I like. Style. Styler. Bestes Foto von Troy Hamaren. Weißt du, was wir machen müssen, Leute? Unbedingt. Wenn ihr irgendwelche geile Fotos bei euch gespeichert habt, schickt mir die. Ich mache eine Fotokollage. Das ist Ja, Short. Ja, kenne ich aber geladen, tatsächlich. Ah, kann man die im Nachhinein nicht mehr abladen? Ich weiss nicht. Ja, dann müsste ich nachher dann noch ein paar abladen. Nein, also auf G könntest du die Galerie aufmachen. G-Galerie. Und dann könntest du eigentlich die Fotos, die du gerade gemacht hast, könntest du abladen. Und die Gurke fängt auch mit G an. Geil fängt auch mit G an. Hört ihr den Kaiju schon? Zuerst wieder rein. Ja, rein und ein bisschen Action und so. Hey, das ist der Pedro. Nein! Pedro! Pedro, Pedro, Säckle, Pedro, P. Pedro, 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 Säckle, Was für Fotos? Also grundsätzlich, weißt du, so lustige Fotos irgendwie, wo es so geht, wenn man so etwas macht. Hast du ein Foto gemacht von mir? Ja. Okay. Von euch beten hat gerade mal 50 Punkte gegeben. Ja, das ist aber viel, für das, dass wir zwei drauf. Hallo! Ja, keine Taschenlampe, einfach als Info, hä? Mega Vista Web. Mega, mega, Mr. Web, Web. Mega, mega, Mr. Web, Mega, Web, Mega, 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 Web, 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 Web. Mega. Achtung, hinter uns! What the fuck? What the fuck? What? Ich habe gemeint, das sei ein Witz. Oh mein Gott, jetzt bin ich wach. Der gibt, glaube ich, viele Punkte, wenn er kommt. Hey, hey, Leute, was ist da? Was ist das? Kommt schnell. Was ist Hey, das? ja, hey, ja. Hey, ja. Kommt schnell da hin. Kommt schnell. Mr. Web. Sind ihr ready? Sind ihr ready? Mega, Mr. Web, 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 Web. Komm mal raus! Komm mal raus! Warte, warte. Look! Wow! Fucking hell! Hey. Ich bin verschrocken. Jetzt habe ich ein Foto verschwendet vor lauter. Ja, ich habe ihn schon mal gefüttert. Oh, der ist ich gar nicht jetzt holen. Wo ist er? Was holen? Oh Gott! Dort hinten ist er! Leisa, merci für. Für den Lurky. Danke, danke. Oh Gott! Komm da hin, du Sau. Ja, komm, ich komme. Jetzt habe ich einen Puls von 200 k schnell. Ja, es Fuck, ist hat schon. mich der jetzt verwünscht. Wo ist er? Oh, da ist er. Das ist so ein Grusiger. Wow! Feuer! Alter, das hat jetzt einfach 580 Feuer. Punkte gegeben, weil es Feuer gegeben hat. Und was macht er? Hey, schau, das ist der Parsi. Ja, der Parzi, schau. Hey, willst du mit uns... Parzi, spielst du auch mit? Oh, das ist wirklich der Parzi. Parzi, komm. Parzi. Hast du ein Selfie gemacht mit dem Parzi? Nein, ich habe kein Foto mehr. Nein! Ich muss doch nicht alle Fotos hier lassen. Kein Foto mehr. Ja, noch sechs. Wir sollten noch ein bisschen Punkte machen, theoretisch. Ja? Ja, ich ha grundsätzlich schon 1000 gemacht mit diesen zwei, drei Fotos im Fall. Und du hast schon kein Fotos mehr? Ja. Achtung, Rade. Hey, Parts, Achtung! Oh. Was macht er? Ja. Geh weg. Aber wenn du schon so viele Punkte gemacht hast. Ullen? Ja. Aha, gut. Dort oben ist er. Wo? Der Stegen. Da. Ja, ich frage mich auch, soll ich ein Foto machen oder nicht? Da ist er. Da ist die Ratte. Die Ratte. Hallo. Ja, er haut ab. Also, 6 Minuten, Ich habe hä? von dem jetzt schon zwei Fotos gemacht, wenn wir schon raus. Ja, Wir gehen raus. Da hinten kannst du raus, glaub ich. Hinten gerade kannst du raus. Jetzt geht sicher die Post ab draussen, oder? Wir sind alle davon, Häseli, jetzt Du weisst bist Sport. Geht's alles? Ja, da. Nicht mal vielleicht. Wow. Da ist Oh, jetzt ein, nimmt es den einen, jetzt nimmt es den einen. Da rechts hat es gerade einen schon lange ausgegangen. Ich glaube, ich Was habe. ist jetzt? Oh nein, das ist. Hat's die Rolle? Achtung, nicht draufstehen, gell? Hat's die Rolle jetzt genommen mit dieser Scheisshuhr, dem Scheisshuhr-Deckel und wir haben es beide nichts. Hast du es getroffen? Nein, ich habe mich gerade auf etwas anderes konzentriert. Ich mich auch auf den Vis-à-vis, der da gelaufen ist, der Stein. Ja, und der hat nicht. Der steht da hinten, by the way. Willst du jetzt? Oh mein Gott. Troy? Nein, Troy! Oh mein Gott, wieso? Was ist jetzt passiert, Mann? Der Slenderman hat dich verrissen. Der humpelt Chat. Der will's nicht. Ja, jetzt muss er halt die Kamera holen, der Blätsch. Jetzt muss er halt die Kamera holen, beide. Ich habe noch ein Foto können machen. Ich habe die ganze Zeit wollen Fotos machen und habe immer deine Kamera dann in den Händen gehabt. Muss die Kameras finden. Läuft Ja, jetzt da weg? Sind die dort, Kameras Blätsch. Nein, nicht die. Nein! Troy ist vorher noch da gewesen, Mann. Nein, ich bin doch in die andere. Wo kommst du her? Nicht dort. Ja, dort. Jetzt seht ihr es, oder? Ja, geil. Jetzt seht ihr es, oder? Müsste ja da noch einer sein. Dort. Nicht dort. Ja. Ja. Scheisse. Hey, aus der Ego-Perspektive. Oh, shit, ey. Sorry. Sorry, Chat. Nein, Nick, Mann! Perspektive siehst du die hure Dinger halt nicht kommen. Hä? Nein. Siehst du sie nicht kommen? Fucking hell. Oh no. Dass du die Fotos nicht nochmal anschauen kannst. Das finde ich recht schade. Ja, das stimmt. Ah, Mist. Ja, fuck. Uff, Nick, Mann. Ah! Schaut mal. Kommt Nick, mal auf, hin. Mann. Ullen, bist du zuerst drauf gegangen oder der Troy? Ja. Ullen. Ja, Ullen zuerst. Wir haben es nicht geschafft. Sorry for that. Ah, das ist jetzt mein. Ey, aber du hast in der Ego-Perspektive. Ja, vor allem, du bist hinter mir gestanden. Die Kameras sind nie mehr gewesen. Ich habe keinen Plan, wo die hingeflogen sind. Ja, die sind. Du wärst eigentlich auf dem richtigen Weg gewesen. Ja, gell, eben. Ja, Jetzt am Schluss, Muss gewesen sein. Ja. Krass. Da sieht man immer, wenn es noch Punkte. Also. Gore. Al Gore. Ah, da wär vorher wichtig gewesen, das zu wissen. Ja. Mit dem Tod kokettieren. Kokettieren, okay. Ja, das habe ich nicht so gedacht. Was ist das? Ja. Kokettieren. Du, aber ich würd sagen, für die erste Runde ist das nicht so schlecht gewesen. Ja. Was ich schade finde, ist auch, du musst immer wieder von vorne anfangen, oder? Du hast wie keine Progression und so. Merci Was? vielmals für den Raid. Was geht ab? Ah, jetzt, Oh, bin ich gespannt. Ich hoffe, es kommt. Ja, ich bin auch gespannt. Ich schaue mal. Ja. Wie gut! Ja, super. Was für ein Föteli. Wie geil ist das bitte? Ewigkeiten drauf gewartet. Ulen, das ist richtig, richtig gut. Hure gut. Ja, also Ich kann nicht können zeigen, ich bin zu langsam gewesen, aber schaut, das ist im Ullen im VOD nachher. Das ist richtig gut. Ja, Sehr das ist geil. wirklich gut. Holy shit. Nice one. Sehr nice. Hure gut. Calls, Mann! Endlich. Ey, wie geil ist das Video gewesen? Es ist super, es ist der Hammer. Ganz geil gemacht, wirklich. Ich lieb's. Calls, Mann! Calls! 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 Oh. Ey, Blackjack, merci vielmals für den Raid. Das ist schon gut. Ey, das Spiel ist der Ah, shit. Anwartung ist Shit im Fall. Es ist richtig geil. Hey, aber Soll ich's jetzt, mal zeigen? Jetzt muss ich zuerst Antworten haben auf viele Fragen. Hast du das alles im Streamerbot gemacht? Oder ist das ein Video? Also es ist grundsätzlich ist es ein Video, wo aber nur ausgelöst wird, wenn spezifische Leute in meinem Stream sind. Oder respektive, wenn ihr das erste Mal reingeschrieben habt. Dann Das kommt ist das. richtig gut. Es bis ist auch mit jetzt der Musik. Und der Bis jetzt hat Peitschenschlag, immer nur geil. du gefällt, ja. Also, ich tue es nochmal ablassen, Moment. Weil vorher hat man noch uns gehört. Wo habe ich es denn? Also ich muss schnell sagen, lieber Chat, jetzt Ich bin müsst ihr der beim Troy. Ullen Ich bin schnell aus der schauen. Schweiz. Und bei mir gibt es Stille. Jetzt muss ich schnell schauen, wie Wir ich es kann genießen abspielen am schnell die besten. Stille. Crackfee Grüße an Bletsch und Ullen Treu Hahuk. Dürfen wir einfach nicht reinschnorren, sonst gibt es ein Durcheinander. Also ich tue euch mal stumm schalten und dann sage ich nichts. Ja, das ist Also, gut. und ich sage schnell, Hamster, merci vielmals für, danke dir für 22 Monate. Wir müssen kurz leise sein. Alle Hamster. Der versiffte Blick einfach. Der versiffte Blick. Nice. Hammer. Der Safety genial. Blick von dir, Fletsch, ist der beste. Ich habe da immer so Ey. gefeiert. Wirklich, ey. Richtig, richtig geil, Ullen. Big Das ist einfach Props. so geil. Alle im Chat, die der Ullen noch nicht kennen, jetzt reinfolgen. Ja, So. beim Ullen. Schon nur wegen Lieber Chat. dem. Ja, unbedingt. Und wegen Unbedingt. vielen anderen Mal. Der Gang, geil. Ey, merci vielmals für den Clip. Ah, Ich weiss, bringt das überhaupt etwas, wenn ich da jetzt ein Shoutout mache? Man sieht es sowieso. Ich habe Aber, schon einen Shoutout gemacht. aber ich mache es jetzt vor allem auch da für das Overlay. Lieber Chat, bei mir. Direkt 90er Hier. Party Drogenspezi. Ullenbullen. Und natürlich auch, der Brother Das ist from recht another cool. mother. Das ist recht cool. Oh Gott. Ja, ich tue auch noch schnell Shoutout machen. Einer ist für den Troy. Geht bei ihm reinschauen. Ganz geile Siech. Jo. Und Du bist ein genau geiler gleich Siech. Geile Siech. S.O. Troy. Ist auch der Plätsch. Wir haben noch schnell ein Os. Da der Troy. Und wer ich noch vergessen habe bei mir, der, der mir natürlich jetzt gegradet hat, hä? Oh ja. Der. Einzig wahre Schnitzeli. Schnitzeli. Das Schnitzeli. Blackjack. Das Schnitzeli, der dort. Ist auch ein ganz guter. Und wie er Oh, da wir immer sind so- redet im Spiel. Die, die noch nicht kennen. Wie er das Also, Maul bewegt. respektive es ist einfach das geilste Schnitzeli, was es gibt auf diesem Planet. Noch besser als die, die man kann essen kann. Essen. Oh, Mann. Essen. Wie sehen das die Leute, wenn wir gleich noch einmal eins machen? Es geht ja nur 10 Minuten. Wir haben, glaube ich, noch ein Leben in dieser Runde, oder? Ja, da würde eigentlich Also, super. dann wechsle ich die Szene wieder. Wir schliessen in dem Fall ab mit noch einem. Ja. Ja. Aber das Mal machen wir ohne Prediction, dass wir nicht so eine. Keine Prediction. Keine Prediction. Ich muss noch schnell schauen, muss ich jemanden begrüßen? Kai Grüezi, Lex Grüezi. Und Hamster, nein, habe ich Danke gesagt. Danke für deinen Support. Wie geht's euch? Frage ich jetzt und nachher lese ich den Chat nicht. Genau. Mundbewegung habe ich gar nicht gesehen. Ja, das ist geil. Wir gehen rein in die letzte Runde dann. Yes. Das ist eine wunderschöne Demo gewesen. Ich habe wieder keine Flashlight. Wieso bin ich immer der, der keine Flashlight Nein, Also ja, komm okay. Nein, ist gut. Nein. Flashlight, du Grusiger. Flashlight. Flashlight. Lieber Chat, geht's nicht. Chat, jetzt gehen wir da rein. Und jetzt machen wir so ein Perfect Game. Perfect Game. Lungenentzündung gut überstanden, seit Montag wieder auf der Arbeit, nächste Woche Urlaub und gehe wieder zu meiner Mama aufs Land. Let's go, Hamster Sound. Schön zu hören, Hamster. Ja, Schön zu hören, das Hamster. freut mich. Der Hamster, Trotzdem noch gute Besserung. Der Hamsti. Ja, aber gleiche Taktik wie vorher, oder? Einfach ein bisschen besser. No! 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 Ich finde das ein bisschen mies, wenn ich gerade sage, hey, gleiche Taktik wie letztes Mal. No, no, no! Ich sage nichts, wenn ich mit euch wirklich wöchentlich oder irgendwie so zweimal wöchentlich würde streamen, ich wäre dauerheiser, glaub's. Ja, aber bei solchen Spielen. Legende. Gib die Gabe. Das ist richtig gut, ja. Giggity, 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 giggity. Babadi Puppi. Wire, wire, wire. Ah nein, da sind wir bei Glam, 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 glam. Ja, danke fürs Licht. Ich wollte sagen, warum laufe ich eigentlich voraus? Ich habe kein Licht. Also, da lebt Milo. Aha. Oh, schau, das ist der Parsi wieder. Wo ist der Parzi? Parzi, was machst du da? Sag mal das Parzi-Selfie. Nein, der Parzi hat Angst. Der hat so Angst. Parzi, komm doch da hin, Mann. Parzi, Dreht du musst hin. schnell warten. Jetzt hinstehen, schnell! Was? Aha. Versteckter Überlebender. Warte, jetzt muss ich das gerade noch schnell anladen. Nein, logisch sehen wir ihn wieder nicht. Er hat sich wieder weggedreht, der hure Mulaf. Also, ich wollte jetzt gleich noch eins machen. Was habe ich jetzt gemacht? Wieso liegt meine Kamera am Boden? Ah! Was? Hä? Gleicht einfach um, das ich. So. So, Parzi im Game, unglaublich. Der sieht auch wirklich aus wie der Parzi. So, Also. jetzt haben wir ihn. Gut. Jetzt sagt der Ullen, ich kann kein Foto mehr machen. Ja. Aber er hat Licht, immerhin. Es ist so kaputt. Sind ihr jetzt hin? Bum, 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 bum. Manticore. What is happening? Das ist eben, also zuerst mal Grüezi und das ist eben Trio Katastrophale. Das läuft ein bisschen neben dem normalen Streamplan von uns allen durch, darum. Genau, Manti, Grüezi, Grüezi. Es läuft schon ein bisschen neben der Schuhe, das ganze Zeug. Oh, Es hat ja. super angefangen. Oh ja. Und du, immerhin hat es noch angefangen, es hat am Anfang nicht so ausgesehen. Da liegt ein Blumentopf. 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 Hier sind no tits. Oh, was? Okay. Was? Ah, ich meine, da liegt etwas am Boden. Alles gut. Keine Panik. Don't go crypto. Das war vorher gerade eine Werbung, gewesen, don't go, ja jetzt don't go No, crypto. nosolution.com. Stark. Ich sehe gar nichts. Wobei, Ja, na da. Der mit dem Flashlight ist da. Flashlight. Mario! Du, es Heute Samstag. scheint wieder gar nichts zu laufen. Ich finde das oh, ein Echo einfach so da geil. läuft. Vertan. Aber wer ist da? Das ist ein Footballspieler. Das ist der, den wir das Oder- letzte Mal mit dem Bein abgeworfen haben, oder probiert haben zumindest. Ey, aber es läuft wieder nichts. Ja, jetzt sind wir schon wieder bei 6 Minuten und wir haben überhaupt nichts angebracht, oder? Ja, wenn wir probieren raus. Ja, draussen sprengt es uns dann wieder die Ringe wegen dem Schauen. Jo. Ja, also, let's do this. Let's go to the mall. Habe ich jetzt eigentlich eine normale Kamera oder die gute? Die normale. Die gute Ah, haben wir vorher auch verloren. Fuck, stimmt. Weil wir gestorben sind. Ja. Scheiß durcheinander. Steinwerfer geradeaus, hä? Die Eier rühren. Der ist ein Wurf Ah, und der kaputt. Köder ist auch da. Der Köder ist auch da, ja. Das geht nicht mehr, das einfach. Haut ab, wegen den Autos. Oh, ja. Und der Stein kommt, Stein kommt. Ist ein Bletsch seine Kamera? Da hinten, da hinten, Wo? Da hinten. Wo bist du, Troy? Ich habe sie, ich habe sie. Bist du? Ach, dort hinten. Also, jetzt machen wir noch ein paar epische Fotos und dann gehen wir raus. Lulu, gute Nacht. Lulu, gute Nacht. Shit, ey. Warte, jetzt können wir mal etwas probieren, Troy. Was willst du probieren? Wo Ah, das bist du ist überhaupt? Das ist wieder so ein Steinrührer, Mann. Komm, wir mal schauen, dass wir dort im Steinrührer nicht ins Zeug reinkommen. Dann warten wir mal, bis der Küde, der Gross, wieder kommt. Dann machst du mal irgendeine Pause oder so. Ich mach Pause. Nein, ist gut. Also. Ja, warte, jetzt kommt der Steinrührer, das sehe ich. Hey, wo ist der Küde hin? Er ist weg, Chat. Gute Nacht, Lulu. Gute Nacht. Möge der Hammer namens Jonathan dir süße Träume singen und dein Schlaf von Hawaii-Hemden getragen werden. Schlaf gut und träum bunt. 165, Mann. Werfen. What the fuck? Schau, jetzt kommt er. Also, Willst du auf der Straße stehen? Mach schneller! 802. Macht schneller! Hat das gehen. Ist gut. Er kommt gar nicht. 882 Punkte hat jetzt das gegeben. Oha, das ist geil. Du bist geil. Wenn wir noch mal warten, Du dann bist schauen, ob er geil. näher kommt. Scheiße, das ist ja noch ein Bletsch sein Ding. Ja, Gib mir mal sein Fotoapparat, ich habe kein Foto mehr. Hier ist Plätsch vom Off. Hier ist Plätsch vom ja. Dreh dich um, Vielleicht, tanz! Dreh vielleicht dich um, nehmen tanz! sie die Leiche mit zum Tanzen, dann gibt noch mehr Jetzt Punkte. komm! So ein hure Löli, Mann. Ich muss schauen, ob der Fotoapparat ist. Wo ist er? Oh, was habe ich gemacht? Bei mir lärmen die Huren um, ich höre fast nicht. Wo ist Ah, der jetzt. Fotoapparat? Ich sehe ihn nicht. Nein, Troy jetzt dich genommen. Ja. Das ist scheiße. Nein, Ich war am Tanzen gewesen. Das wird jetzt schwierig. Ich glaube, mehr steigern kannst du noch, wenn du die Leiche mitnimmst zum Tanzen, aber das ist der halt. Aha. Verschwind, verschwind. Aber ist super gewesen. Jetzt muss Ich es habe nur einfach noch noch ein paar heimbringen. Fotos. Jetzt muss es nur noch heimbringen. Wo ist die Kamera? Wie jetzt, oder? Ja, die Kamera muss er da haben. Ja. Oh fuck. Oh ja, scheiße. Alter, wo ist denn Tracy die Kamera, Mann? Das ist eine gute Frage. Ist einfach weg. Ja, ist gut, René. Lass mir das. Wir allen einfach. Oh, lock mir das an. Säckle durch. Das ist nicht Dead by Daylight. Ja, ich gehe jetzt. Oder kann ich ihn austricksen? Nein, aber nicht. Hä? Ja, ich glaube, ihr müsst schon rausgehen. Ja, aber Ja, jetzt kommt halt der andere. Ja, vor allem, er weiss nicht einmal, wo die Ich sehe auch Kamera nie, was ist. leuchtet. Ja, er hat keine Chance. Ja, du siehst die Kamera nicht. Ja, hoffentlich Ja, sieht komm. sie. Ja, gute Entscheidung. No risk, hä? Adi. Gute Entscheidung. Geht die letzte. Chat. Entscheidung holen. Sorry, Alter, hat's boys. mich wieder verfetzt. Ich hab's nicht gesehen. Komm. Ich hab's nicht gesehen, komm. Ich bin wieder unterwegs. Aber habt ihr gesehen, wo die Kamera gelegen ist? Nein. Nein. Nein, ist auch nichts. Also ich hab's nicht gesehen auf jeden Fall. Jetzt nimmt es mich wunder, was wir da für Fotos auf dieser Kamera haben. Also es sind noch zwei, oder? Meine hast du auch, oder nicht? Ja, deine habe ich auch. Okay. Ich habe mir Resident Evil 9 anders vorgestellt irgendwie, aber lustig zum Anschauen. Ja, true. Let's go. Also, schauen, ob wir die 2000 Punkte noch holen. Auf Platz 5 dieses Foto von Ullenbullen. Auf Platz 4. The heck? What the What heck? the fuck? Wow! Oh, das ist richtig nice. Das ist nice. Das ist auch geil. Oh, das langt, glaubst. Wow! Nicht schlecht. Okay, Nicht nice one. schlecht. Also, auf Deutsch gesagt, meine Kamera hätte schon können liegen lassen. Nein! Nein! Ah, haben wir's? Nochmal, Ah, wir jetzt haben's. 3000 Easy. In dem. Ah, ich gemeint, das sei zusammengerechnet gewesen. Ja, wir haben's. Ja, Nice. nice! Chat. Dann ist doch das super. Dann noch schnell Ist schauen, doch dass das ich die super. besten Fotos kann runterladen noch schnell. Also aha, ja, mach das. Und ich mach da schnell. Das ist nice. Ich muss da bei mir etwas machen, das gehört mir leider nur bei mir, Chat. Chat, es ist soweit. Was ist so weit? Ja, Aha, das ist ich lasse auditives Musik, Musik. Ja. Aber hey, wir haben es geschafft. Ich habe wirklich schnell kurz gemeint, die 380 schon zusammengezählt, dass jetzt 200 Punkte gefehlt haben. Das wäre hure mies gewesen. Man hört gar nichts. Was ist los? Jetzt dehnt sich da zu keiner Musik, Chat. Also, Chat, das haben wir jetzt nicht gehört. Wir hören es so auf, wie wir angefangen haben. Ja, wir machen Musik für dich. Los. Aber es ist wirklich genau da. Ja, klar. Merci, merci Fienchen fürs Sagen. Also, Chat, jetzt müsst ihr aber leider schnell die Musik abmachen, sonst überschneidet sich halt ein bisschen. Merci vielmals. So, Chat, also, jetzt Anlauf Nummer 2. Da. Oh, Entschuldigung. Also alle schnell zum Troy reinschauen. Ich schaue rein. Jetzt hören ihr es aber, Chat, oder? Ich schaue rein, der sieht komisch aus innen. Schaue ich euch beide rein. Oh Gott. And girls, they wanna have fun. Aha. Okay. So, Chat, Alles klar. Alles klar. Latsch, Ullen. War gut, oder? Troy Ullen war mega. Ich würde sagen, das machen wir noch einmal, oder? Let's Troy, es war mir eine Ehre. Mir auch. Also jetzt, genial mit heute, warte, jetzt, was mache ich da für? Heute haben wir uns ein bisschen eingewärmt, hä? Stadt. Jawohl. Ja, und nächstes Mal machen wir da professionell, hä? Professionell. Jawohl. Die Fritten. Hey, so gut, so gut. Also es ist wirklich geil, das Hat Spiel. mega Das nächste Mal. Fun gemacht. Machen wir Ja, nächstes Mal wieder. Und wir werden es einfach wieder posten, wenn wir das nächste Mal wieder Zeit finden zu dritten. Genau. Ja, Folgt allen rein, dann bekommt ihr es sicher mit. Genau. Chat, bei allen eine durchfolgen. Bei allen eine durchfolgen. Durchfolgen, oder? Durchfolgen. Genau. Durchfall. Jetzt ist die Frage. Raiden wir noch einmal gemeinsam an? Ich würde sagen, oder? Schon, oder? Gesagt, ja. Ich würde sagen, also ich switche da mal. Warte mal, wenn wir schnell auf Discord wechseln, wieder, dass wir zum Game auskommen. Yes. Ja, voll. Ja, also. Wo ist mein Discord? So, hier bin ich wieder. Wir müssen halt das Discord noch finden, gell? Ja, Ja, das hast du schnell müssen finden. Ja, ich habe schon müssen suchen, aber der hat noch länger gesucht als ich. Hure. Hamster, es funktioniert, ne? Es funktioniert. Das war fun. Das war fun. So, we Just Dance Troy Edition, ja genau. Just Tanze. Liza wäre on. Das finde ich gut. Dort bin ich schon lange nicht mehr gewesen. Der Liza, ich weiß wirklich nicht, wenn ich das letzte Mal die Liza geraidet habe. Ja, also ich definitiv schon lange nicht mehr. Ich auch. Also ich glaube, die haben noch gar nie geraidet. Ich schaue schnell, wer ich noch einfach so, damit wir noch schnell. Oh mein Gott, es sind uhuere viel. Die wäre auch noch. Es sind uhuere viel online gerade. Ja. Das ist der Parzi ist auch online. Party. Ja, so. so, Etwas Ähnliches machen mit ach schon. Ja. Ich glaube, es war, also ja, finde ich nicht verkehrt. Ich schaue noch schnell, wer ich sonst noch gesehen. Liza ist halt im League of Legends, ist halt schon gerade ein bisschen etwas anderes. Ist halt, ja. Das ist so. Das ist so. Oh, gar keine Ich hätte jetzt wirklich gesagt, Parzi wäre mein Vote. Hätte ich jetzt auch gesagt, oder? Also, Ja, wenn wir ihn jetzt schon x-mal erwähnt haben, ja, voll. Wenn wir noch eine gemeinsame Raid-Nachricht machen. Das fände ich Irgendwie super. von wegen Parzi, du bist ja unsere Headline oder irgend so etwas. Ja, das können wir machen. Ich will nur schnell für mich eine Funktion ausprobieren bei mir. Das lasst euch aber nicht la ablenken von der. Weil ich habe einen neuen Befehl, der nennt sich Raid GPT. Raid GPT? Parzival. Was sind Schlagzeilen wären eigentlich schon richtig, oder? Bei Headliners. Ja, Schlagzeilen. Schlagzeilen. Gliedmaßen. Oh, weißt du, das wüst Spiel. Warum machst du das? Chat, jetzt probieren wir da schnell, was mein Bot ausspuckt. Willkommen im Schlagzeilenrausch Parzival. Hier werden Gliedmaßen zu Stars gemacht. Viel Spaß im Rampenlicht. Der mit der Gliedmasse finde ich einfach geil. So schlecht. Also da kann uns als Inspiration dienen. Ja, aber ich kann ja das nehmen. Ich würde den gerade nehmen, Mann. Wollen wir das nehmen? Wir nehmen den Chat. Es ist ja jetzt bei allen im Chat drin. Ja, das stimmt. Das stimmt. Dann würde ich sagen, ja, also die, die meine Emotes haben, die können auch meine Version nehmen, sonst auch die mit normalen globalen Emotes, lieber Chat. Einmal kopieren und dann können wir das beim Parzi reinmachen. Äpfelmast übrigens grüezi. Absolut. Finde ich gut. Ja. Finde ich gut. Und, Jo, hey, mach ich noch schnell Verabschiedung. Sprechen wir uns nachher noch schnell kurz. Auf jeden Fall, ja. Machen auch noch schnell. Ich mache auch noch schnell und dann Raid anschließend, dann hören wir uns nochmal im Discord. He? Easy, ja. Super. Alles klar. Also, bis nachher. Hey. Jetzt muss ich das Discord wieder finden, um mich zu muten. So, da. Also, lieber Chat, jetzt muss ich da nochmal schnell den Chat einblenden. Wo sind ihr jetzt auch, Chat? Wieso versteckt ihr euch? Gute Nacht zusammen, danke für den Stream. Hey, danke, dass ihr da gewesen sind. Juti. Hä? Und sorry, dass wir heute nicht so, oder dass ich heute nicht so viel oder nicht alle Nachrichten auch können lesen. Dafür haben wir einen gemeinsamen Chat gehabt. Für mich absolute Premiere gewesen. Es hat wirklich Spass gemacht. Es war mal ein bisschen etwas anderes gewesen. Aber so, so typisch Trio-katastrophale Chat. So wie es muss sein mit allen technischen Problemen und dem ganzen Chaos, wo wir einfach brauchen. Jenny, merci vielmals. Danke vielmals. So, noch schnell abschliessend lesen. Genau, geht auf jeden Fall, lieber Chat, geht auf jeden Fall bei den anderen beiden auch reinfollowen. Wie ihr jetzt gehört habt oder auch gesehen habt, das sind zwei ganz sympathische Dudes. Und es gibt sicher noch viele weitere Projekte, die wir zusammen machen, zu dritten. Und ich freue mich schon drauf. Und ich nehme an, wir machen auch hier dann weiter in diesem Spiel. Ja, noch schnell lesen. So, Chat, ich würde sagen, wir beenden den Stream. Wir raiden zum Party. Ja, vergesst nicht, Nachricht kopieren, alle einig beim Party reinpasten, macht Lärm beim Party. Weil er schliesslich auch bei uns jetzt zweimal oder sogar dreimal auftaucht im Spiel. Machen wir das so. Let's go. Ich tue mal den Raid rein. Welcher Raid soll ich nehmen, Chat? Start Raid. Ja, nehme ich wieder mal das 2. Nehme ich wieder mal das 2. Parzival. Let's go. Lizzie, Fentimann, schön, sind ihr da gewesen. Richtig gut gewesen. Hat richtig Spass gemacht. So, ich tue mal den Raid rein. Chat, der nächste Stream wird sein, wieder am Samstag. Ja, Samstag 19 Uhr, wie immer. Und dann machen wir dann noch ein bisschen Indiana Jones weiter. Ja, so nach Mitternacht dann einmal, wie sich's gehört. Und ich würde mich natürlich freuen, wenn ich euch wieder am Samstag bei mir begrüßen darf. Und ich danke euch fürs Dabeisein. Es hat mega Spass gemacht. Geniessen noch, was haben wir für Zeit? Holy shit, ja, geniessen den Abend noch ein bisschen, sage ich jetzt einmal. Ich wünsche euch ganz eine gute Nacht. Eine gute Restwoche. Es ist erst Dienstag, verdammt. Holy shit, Chat. Es ist halt erst Dienstag. Aber das überleben wir. Ja? Denkt an mich. Ich bin auch noch ein bisschen am Zeit überbrücken. Ich weiß nicht, was ich soll sagen, bis der Raid losgeht. Habt's gut, essen viele Gipfeli. Ja? Trinken viel Tee und Kaffee. Und Wasser. Und essen Ravioli. Ade. Do what it takes to make you believe. With my heart on hyperdrive, we do what we want, but we're not free. With our hearts on hyperdrive. Nein, zu früh ab. Wieso? Meine Animation ist noch gar nicht da, jetzt ist der Raid schon weg. Wir sind, glaub, jetzt sind wir wieder live. Ich weiß nicht, wieso wir jetzt wieder da sind. Wie meinst du, wieder da sind? Wir sind wieder da. Also man hört uns wieder. What? Was? Ich weiß nicht, das ist mega komisch. Also wir sind immer noch live bei mir. Ich weiß aber wirklich, wirklich nicht, wieso. Hat der Raid nicht funktioniert? Sind wir über den Chat? Was ist los? Ja, okay. Ich weiß es auch nicht. Raid startet steht bei dir tatsächlich, ja. Aber ist er noch nicht durch? Ja, es geht weiter. Ein paar Sekunden. Okay. Ja, jetzt ist er gekommen. Okay. Jetzt ist der Raid gekommen. Jetzt ist Dann er angekommen. Dann ist irgendetwas mega strub jetzt wegen der. Also er hat einmal gesagt, Raid mit 71 von dem her. Also vielleicht ist er doch schon. Okay, ich bin auf jeden Fall noch live und ich gehe jetzt offline. Bye. Tschüss.